Absolute Synchronität, meine Damen und Herren. Absolute Synchronität mit dem Herrn Timmy Boy. Warum seh ich mich jetzt selber nimmer? Ach, was is denn jetzt wieder kaputt? Irgendwas haben wir kaputt gemacht. Ich weiß nicht, was wir kaputt gemacht haben. Was aber gut is, ich hör mich selber, das is ebbes. Timmy Boy, grüß di daheim! Rest vom Saufen! Holla! Muss klar! Montag, 20 Uhr, letzte Woche, meine Damen und Herren. So schauen wir aus. Ein Gaming-Stream, dann sehen wir uns am Mittwoch noch, und dann is 2 Wochen Ruhe. Ja, mal sehen, ja, mal sehen. Lassen wir uns vom Nikolausi ein Würstel schenken und dann passt es. So, grüßen wir einen Haufen hinein. Habe die Ehre an den Robert De Niro, an den Bastian, an den Zodel, an den Gromit, an den Staudi, an den Baldermann, an den Boris Flori, jetzt hätt ich mich fast vertüdelt. An den Baumgartner, an den Firehand, an den Forest Squad, an den Riesi Mike, an den Bastian, an den Grotzer, an den Mister White, an den Herrn Zach, an den Speckmeister, an den Joji, an den Proxy, an den Seven Kili, an den Bugel, an die Leuchtrauschkugel und überhaupt sowieso. So, das muss gelangen. Wenn das nicht gelangen, weiß ich es nicht, wieso schaue ich denn so gelb aus? Was is denn da eigentlich los? Warum schaue ich so den Lippenstift dran? Kruzifix, Alter. Der Tag, an dem man Webcam-Profile speichern kann. Ja, wir können zum Mond fliegen, aber jetzt schau ich wieder aus wie ein Toter. Ja, is eh wurscht, scheiß doch der Hund drauf, meine Damen und Herren. Wie schauen wir aus? Geht's uns gut oder was? Finale Woche ist gestartet, ja. Bis Donnerstag noch, bis Donnerstag noch, ich sag das, wie es is. Und dann wirf ich alles ins Eck und möcht 2 Wochen, ich sag's genau, wie das ablaufen wird. Steh ich in der Früh auf und log ich mich in PoE 2 ein. Was mich gar nicht so zart, wie ich es mir eigentlich erhofft habe, aber ich glaub, das wird noch. Ich glaub, es wird noch. Schauen wir mal. Die drei Akte zum achten Mal durchspielen, das hat jetzt nicht so viel Spaß gemacht, aber der vierte Akt schaut ganz nett aus. Dann steh ich in der Früh auf, das sag ich dir, wie es is. Dann werde ich mir ein köstliches Heißgetränk machen, dann werde ich meinen Bademantel anziehen. Dann werde ich mich da hersitzen, von in der Früh bis um 3 in der Früh. Und verwandelt mich in einen Wolf und schlag kleine Mistviecher zu Scheiße. 2 Wochen lang werde ich das tun. Ja, jeden verdammten Tag. Nix anderes werde ich tun. Nichts. Fucking nothing. Nichts anderes werde ich tun. Ich möcht nix hören, ich möcht nix sehen, ich möcht keine Leit sehen, ich möcht keine Leit hören. Nichts dergleichen. T-Boy! Ich wäre dafür, dass du die Pause weglässt. Du warst jetzt vor 2 Wochen in der Sommerpause. Ja. Ich wär dafür, dass der Winterurlaub auch 4 Wochen lang dauert. Das is, sagt ich. Die über mir sind die. Schluss jetzt damit. Ruhetag, Mann! Was kriegen wir wieder für einen schlechten Witz hergeschissen? Auch gar nicht mal so kurz. Bald haben wir Vierjähriges. Oh, das stimmt. Das stimmt. 47 Monate. Merci für den Resub, Alter. Dankeschön. Panda! Kruzifix, nicht schon wieder mit 20 umeinander schmeißen! Ich muss euch heute das letzte Mal mit Werbung auf den Sack gehen. Grüß Gott aus der Nachtschicht. Pfui Deiwel-Schicht nenn ich die ja gern. Wie lang geht's denn noch? Ja, Panda, merci dir, das is zu viel. Jetzt hast mir einfach, also ich hoff zumindest, du hast mir eine Stund von deiner Spätschicht geschenkt. Wie verdient man so in der Spätschicht? Je nachdem wo. Verdient man dann 20er netto? Weiß ich nicht. Weiß ich nicht. Wenn nicht, dann tät ich auf alle Fälle nimmer schichteln. Merci dir. Speckmeister, merci für den Zwickel, habe. Psst, miteinander. Merci dir. Bazooka Joe, merci für 14 Monate. Auf einen heldenhaften Stream. Ich mach mich erst mal auf meinen vierwöchigen Urlaub ein halbi auf. Oh, 4 Wochen ist wirklich, meiner ist furchtbar lang weg. Furchtbar weit weg, sagen wir's so. Furchtbar weit weg. Und das Greislige ist, also 2 Wochen sind super, da brauchen wir nicht schmerzen, 2,5 Wochen eigentlich so fast. Und dann ist halt 7 Monate ohne Urlaub. Also an meinem Geburtstag, da bin ich mal eine Woche nicht da, ja, das ist gut. Gut. Was sagt die Birgerin dazu? Ey, Birger, ist mir scheißegal, was sie sagt. Sag ich, was ist. Also ich nicht, ich krieg einen 20er brutto. Batman! Bloß weil ich Diablo 4 Spieler als Casuals bezeichnet hab, brauchst du jetzt nicht als Casual bezeichnen. Nein, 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 Casual Bert Leerzeichen Man. Merci dir. Schluss jetzt. Eisscheid, merci für 62 Monate. Definitiv die längste Beziehung in meinem Leben bis jetzt. Ja, das ist das. Unter Männer? Ja, unter Männer gibt's keinen Stress nicht. Und wenn, dann haut man sich einmal sauber aufs Maul. Verbal. Dann redet man vielleicht einen Tag nimmer und dann tut man so, als wär nichts gewesen. Ja, hier, Teppich auf, rein, da ist das schwarze Loch drin, da kannst du alles reinkehren. Da passt alles rein, du. Da passt alles rein, du. Ja. Also ihr beleidigt das Finanzamt, dann gibt's manche Personen, die sagen: „So nicht. Na, so nicht.“ 4 Wochen, so viel hätt ich in 25 Jahren noch nicht. Und möcht ich auch nicht. Herr Karl, das versteh ich nicht. Nein, das macht keinen Sinn. Also du bist Pornodarsteller, dann kann ich mir das ungefähr, dann könnt ich mir das einigermaßen erklären, alles andere lass ich nicht sein. Herr Andi Wand, merci für 44 Monate. Wünsch vorweg schon einen schönen Urlaub. Ah ja, und gute Besser, weiß ich nicht, was ist. Und gute Besser. Okay. an die Wand, mir is hier. An die anderen, die da schon wieder um, warte mal, wer war's, wer war's, wer war's? Die Tami! Habe die Ehre zurück, 46 Monat. Und der Philipp, merci für 30 Monat. Ding Dong, der Eiermann ist da. In die ersten 2 Minuten zeigt YouTube keine Alerts an und ich weiß nicht, wieso. Ich glaub, an Kano hat's auch nicht angezeigt. Merci für 18 Monat. Was ist denn los mit dir? Habe die Ehre, Freunde der Sonnenuntergänge. Ja, momentan sehen wir wirklich nicht recht viel Sonne, das ist wahr. Es ist wirklich nicht viel Sonne. Es ist eine Frechheit, es ist eine Frechheit, dass um 4 Uhr einfach finster wird. Du weißt auch nicht. Hab ich da Leerzeichen gehört? Soll ich? Nein, sollst nicht. So, wie spät ist denn? 5 nach. Meine sehr verehrten Damen und Herren, jetzt Schluss mit Alerts. Schluss mit Alerts. Die letzte, da haben wir noch einen Bensi. Oh, ich hab schon die 4 Jahre voll. Schau dir her, Mann. Merci dir. Merci an alle. Meine sehr verehrten Damen und Herren, der Grauen Bärtig fragt mich: „Lex, geht's dir gut? Du schaust so grau aus.“ Und nein, mein Bildschirm hat Farbe. Wart, mir geht's gut, pass auf. Das nennt man den sogenannten Kruzifix, warum das Fenster ist. Windows kann sich nicht einmal das Fenster merken. Wart, ich kann auch so machen zum Beispiel. Schau ich nicht mehr so gesund aus. Aber ich weiß es auch nicht, das versteht sich jetzt mal. Und ich weiß nicht, also ich weiß halt schon, wie es geht, aber da muss man Geld zahlen dafür, dass sich mein PC meine Kameraeinstellungen merkt. Es ist so geistig behindert, ich weiß es nicht. Let's up! Da hab ich die Ehre, Birgers, schöner Game-Finale für dieses Jahr. Winklerbräu, Längenfeld, lass dir schmecken. Timmy Boy, oh, ich traurig. Ah, da sollst du auch mit traurig sein, ja? Das ist die Startezeit, da hat jeder zum traurig sein. So sieht's aus. So sieht's aus. So. Birger, waschen, nicht kratzen. Kruzifix nochmal, mir juckt's hinter die Ohrwascheln. Link Mike, wieso du aber nicht angezeigt wirst, das weiß kein Mensch nicht. Du bist seit 81 Monaten da. Kruzifix. Habe die Ehre, Birger, schöner Gruß an Sabi mal wieder, an alle, die mich kennen. Gruß an alle im Stream. Ja, grüß dich mal, Link Mike. Der war schon da, da hat sie's noch mit dem Holzschwert um den Christbaum rundum. So, jetzt hier, Alert Sounds aus. Na, jetzt kommt der Wulfric noch mit irgendeinem behinderten Scheiß, pass auf. Und ja, jetzt geht genau das los. Grinning. Meine Hausratte blickte mich heute mit einem leeren Blick an. Da war sie wohl ratlos. Oh, leck. So. Ja, jetzt muss ich eh wieder reinscheißen da, Kruzifix, Ogmanik, merci, wir sind mit 30 Monaten, Schluss jetzt. So, hier. Wie geht's da? Ja, da. Siehst du das? Da. Wulfric sei scheiß schlechte Witzekasse. Ich glaub, mit einem 800-Euro-Schein drin oder so. Der Panda, ich habe den, friss mich. Warum? Why? Why? Panda, merci dir. Alter, wie blass bist du, Kruzifix? Ihr kennt's mir jetzt am Arsch lecken. Jetzt stellen wir so lange, stellen wir Farb korrigieren, pass auf. Sättigung, das ist doch gut. Das ist gut. Das ist auch gut. Hab ich ein bisschen, hab ich schon wieder Marillenschnaps in die Nase reingehalten. Dann machen wir halt einmal so. Na, da hab ich einfach feuerrote Lippen. Was ist denn das für ein behinderten Scheiß? Weißt du, was das ist? Das größte Problem hat der Chroma Key. Nämlich mit der Spillreduzierung. Dann machen wir jetzt einmal so. Siehst du das, dann ist da überall nämlich ein grüner Rand rundum. Das ist total beschissen. Das ist ja gar nichts. Aber wenn wir das einmal auf 100 drehen bloß, anstatt auf 200 oder auf 130, schau her, da schau ich gleich viel besser aus. Schau, nein, null nicht. Oder auf 130? Das ist etwas. So, dann gehen wir nochmal auf die Farbkorrektur. Da tun wir natürlich bei der Sättigung jetzt wieder 0,1. Ah ja, machen wir 2. Wo gibt's denn mal 2? Nein, das ist, warum ist denn jetzt da 0? Das verstehe ich nicht. Wo ist denn 2? So, jetzt schauen wir gut aus. Schau mal an. Ist das besser? Ist das jetzt besser? Kannst du mehr ins Grüne drehen? Könnte ich. Ich hab noch nie lebendiger ausgeschaut wie jetzt. Schau, wie ich ausschau. Ich schau blitzblank aus, du. Jetzt schaust du nur mehr alt aus, watzig. Watzbart. Ich weiß, wer von uns zwei der Ältere ist. Da mein ich feiz um 15 Jahre. So, Schluss jetzt, meine Damen und Herren, vielen Dank. Kuss auf die Nuss. Aber one last time. Ein letztes Mal. So, Obacht jetzt. Schluss mit Donations. Panda, merci dir übrigens. Schluss jetzt mit der Geldumeinanderschmeißerei. Kruzifix. Merci an alle, die sich schon was genehmigt haben, und das sind echt einige. Aber wer noch nicht, wer vor Weihnachten noch was braucht, der soll jetzt sich langsam umtun. Ah, Weihnachten ist am Mittwoch in der Woch. Ich sag das jetzt lieber mal, weil letzte Woch hab ich noch gemeint, da haben noch mindestens 3 Wochen hin. Nein, sind's nicht. Nein, nein, sind's einfach nicht. Hier, Jahresmerch, selber zeichnet. Dät ich eich gern a Dose zoagen, aber das Mikrofon im Weg und der Greenscreen schneidet das ganze Grün aus. Ja, hab ich, weiß ich, hab ich net so gut durchdacht. Na? Ja, kaufen! Mein Shop is wieder net kaputt gangen. Warum net? Versteh ich net. Dann sagst du jetzt vielleicht, das is mir zu farbig, ich weiß nicht. Dann kaufst du die Schwarz-Weiß-Version. Hä? So. Haben wir alles da. Pulli, T-Shirt, Kissen, Aufkleber, Tassen, Schürzen. Mittlerweile gibt's 8 Millionen Versionen von irgendwelche Hoodies und T-Shirts von irgendwelche Marken, da wo ich mir denk, ja gut, wer's haben will, es gibt sogar Jogginghosen. Muss ich vielleicht speziell erwähnen, nächstes Mal tu ich a Beutel rein. Is wichtig. Weil ich immer gemeint hab, so, Alter, wer kauft sich denn Jogginghosen? Abgesehen davon han die gar net mal so billig, muss ich auch ganz ehrlich sagen. Tu die Jogginghosen rein, bumm, Jogginghosen werden verkauft. Ich versteh's net. Klar, Miete, mehr wie 32 Monate. So. Poster gibt's übrigens auch, kannst du ins Zimmer hängen. Ja? Kannst du davor hinstellen. In welcher Farbe du willst. In welcher Farbe du willst. Bunt, schwarz-weiß. Schleudert alles voll. Gehst du birgerwear.de. Ja? Wichtig. Ruhe jetzt. So, dann kommt der Fire Blue, währenddessen ich Werbung mach, dem is wurscht, der scheißt en 50er rein. Ich tu's retriggern. Ja, das Merch is auch schon gekauft. Das macht keinen Sinn! Es macht keinen Sinn! Herzi Fix, wo war Indy 25? Der Indy war letztes Jahr. Der Indiana Jones is übrigens auch drauf, nur net so groß, wie mer's wahrscheinlich manch einer gewünscht hat. Fire Blue, merci dir. Schluss jetzt mit der Geldrumscheißerei. Wir spielen jetzt. Im Übrigen, könnt ihr euch gleich mal was zum Trinken holen. Kruminal Fire. Wir spielen das nämlich heut fertig, egal wie lang das dauert. So sieht's aus. So, starte das verdammte Spiel. Zifix sagt, gell, sag ich doch. Der Indiana Jones is drauf. Man muss ihn nur finden. Hoffentlich ist das Poster nachhaltig und vegan. Ja, ja, das ist aus Naturhanffasern. Ist das Poster nachher nicht weiß-weiß? Das könnt ich eigentlich mal ausprobieren, oder? Einfach ein weiß Poster. Ohne alles mit Rahmen. Da kauf. Schreib ich 100 Euro drauf. 100. 200. Weil ich, dann is schon wurscht. Schreib 500 drauf. Ja, von hinten mehr als für 29 Mal. Warst du auch Indiana Jones? Der ist wirklich, der ist alt. Herr von hinten, der ist ganz furchtbar alt, der hat meiner Oma schon auf den Arsch geschaut. Herr Condor Blackstar, merci für 23 Monate, klar, Misi, merci für 32, Meister, merci für den Euro, Habert Dritt, thanks für 2025, was sagst du zu den Game Awards? Das war abzusehen. Es war die langweiligste Scheiße, die ich seit langem gesehen hab. Ich sag's ganz ehrlich. Ja, ein paar gute Trailer dabei gewesen, ja, die können wir uns vielleicht noch im Stream noch unterhalten drüber. Aber so waren Game Awards absolut langweilige Scheiße. Und es spielt vielleicht auch so ein bisschen eine Rolle, dass ich von Expedition 33 absolut gar nichts halt. Also ich kann damit nichts anfangen. Weil bekanntermaßen sind Geschmäcker verschieden. Ich bin nicht einmal übers Tutorial rausgekommen. Da hab ich gewusst, was, ich muss jetzt den ganzen Tag da X drücken, wenn ich zu näher komme. Geh weg. Wieder zu. Stefan! Immer noch nicht die Größen. In Grau leider nicht, ne. Aber in Schwarz. Was soll ich machen? So, jetzt ist Ruhe. Meine Damen und Herren. Hoppala, falscher Knopf. Hoppala, falscher Knopf, da sie jetzt. Wir spielen jetzt! Hat's geheißen. Ich möchte wissen, wie es weitergeht. Wir spielen heute Episode 7 und 8. Und 8 ist die finale Episode und wir werden sehen, was passiert. So, Alerts sind aus. Bitte lehnen Sie sich zurück. Wir drücken die Beliebig-Taste. Die drücken wir mir schon seit Anbeginn der Zeit so. Hat nicht so gut hingehaut. Wo ist denn jetzt mein Mauszeiger verschwunden? Jetzt kommt der Stone Trap daher. Was ist denn da los? Merci für die Mitgliedschaft. Welcome to the squad! Ab in den Chat, aber der ist Stone Trap, wenn ihr mitmacht. Kacknudel, oh, Pipi-Kack. Ohne Filter, wieso soll ich denn das tun? Was ist, mich wegen einem Nippel meinen Kanal löschen lassen? Das ist dumm. Das war dumm. Das wissen wir alle, wenn wir da sind. So, hier, spielen! Spielen, spielen, ich möchte spielen, fortsetzen. Und los. Hoffentlich werden die Hacking-Sachen diesmal nicht noch schwerer, weil sonst werde ich versagen. Ich sag das, wie es ist. Hast jetzt echt die Beliebig-Taste verfehlt? Ich glaub schon. Ich weiß nicht, wo ich draufgehauen hab. Jetzt. Zuhören. Das ist ein Story-Spiel, weißt du. Irgendjemand trinkt. Uh, das sind wir. Fuck off. No, you're not. I cry all the time. Really? When? When I was your age, I cried for weeks when the Raiders left LA. Yeah, that's totally the fucking same as my dad never being home. Whoa, motherfucker, language. And it was the same. Da is ja letztens mit der My pops had season tickets growing up. Seats sucked, but I just liked being there with him. So, yeah, when they moved, I was crying like a little bitch too. Are you saying I'm crying like a bitch? Yes, bitch. That's exactly what I'm saying. What do you want from the store? Your dad gave me 100 and I gotta break the shit anyway. He pays you? To be around your crying bitch ass? Fuck yeah, he pays me. Now, come on, whatever you want. Just make it less than $20, 'cause I'm not trying to go broke every time you Bier oder Zigarren? Das is eine Frage, oder? I get a beer? I'm 20. I can't fucking buy beer. You said anything. Or are you gonna let me down too? I know you're a kid and you're sad and shit, but you fucking suck, okay? You understand what I'm saying? I do. Don't drink the shit in front of your dad. Never, I swear. No shit, kid. I was joking. Keep up. There, bitch. You happy now? Hat jetzt ein Bier gekriegt. Dang, how'd you get it? I stole it, dumbass. Whoa, what the fuck? Ugh, this is disgusting. Exactly. I knew that would happen, and that's why you shouldn't drink that shit. Here, I got you your favorite. Good old Twinkies. Kann man bei Amazon kaufen, schweineteuer. Nein, nein, gar nicht so geil. Sie sind geil, aber gar nicht so geil. I didn't realize you two were that close. That it went back that far. Ich les am Panda schon wieder mit, es ist ein wenig leise. Wart, ich tu mein Mikrofon weg. Dass du einen Lautstärkeregler hast, das weißt, oder? Ja. Uh, er ist nicht hie! Ich hätte Kontakt halten sollen, war eine Weile total daneben. Er war wie ein Bruder für mich. He was like a big brother to me. I didn't appreciate it enough. I'm sorry. Diese Einsicht kommt meist. Jason would babysit nights when Dad had to deal with something big. Working late, he called it. It was fine being alone, but I'd still ask to have him watch me 'cause I could guilt trip him into buying me shit. He never said no. I made him run a lot back then. Right. So maybe one less store run for bitch-ass Robert and he wouldn't be stuck in here. That's what you're saying, right? I mean, Sie hat schon wirklich ein sehr gebärfreudiges Becken. You put it like that. Hey, the only person that put Chase here. Pending the investigation, Invisigal suspended. Obviously, but I think you should consider cutting her from the team. Jetzt wird's dann langsam schwierig zu erklären, warum die noch da ist. Ja. I'm just saying you should consider it. It's 100% your call. She really fucked this up, didn't she? Das war nicht so schlau. It's just, I can't help but think that we've already cut a hero for far less. We had to send a message. Am Ende brüllst du wieder und die ganze Nachbarschaft ist wach. Ups. This gets better and better. Vending machine? Whatever I want. He's so fucking proud of the man you've become. He told me that. Wenn er mich jetzt nochmal fragt, was ich haben will, dann drück ich aber diesmal wirklich auf den Schnaps. Oh Gott. Ja. Aber er ist ein guter Dude. Hostia, sí. You okay, bud? It's just... I'm just mad. Yeah. I'm a little mad too. Was tun ma jetzt mit der annern? Ausschmeißen oder was? Das hilft eh net. Not fair. Invisigal was the one who... And then Chase shouldn't have... Zeig's dem Becher, Mister Waterboy. Do you think he did the right thing? I mean, I don't... It seems very not clear. Or unclear. Keine Ahnung! You know, Waterboy, I wish I had an answer for you. I just... In this case, I really don't know. Finally, some good drink. Okay, Kim. Case in point. Ja, okay. Feel better? Kinda. Bissel? I'll clean it up. Hey. You've all probably heard some version of what happened. Let's get to it. Main takeaways are that Invisigal has been suspended, so we're a person down this shift, and that Chase is in the infirmary. And he's in pretty rough shape. Despite his disposition, he really likes you all. Just don't tell him I told you that. I've found doing something good always helps when I'm feeling bad. We're fortunate to have that opportunity. Something Chase never took for granted. So, let's get to work. Let's dispatch some shit! Jetzt hammer noch en Helden weniger. Wird mit Sicherheit net leichter. Wie schauen ma da aus? Kampfunfähig und bla bla, ja, was hammer da? Hey, we've got a fuck ton of beached whales off the coast. Could really use some help getting them back in the ocean. Schieb den Wal. Schieb den Wal. Schleppe ein Dutzend 25 Tonnen schwere Wale zurück ins Meer. Bewege sie schnellstmöglich, bevor sich eine Menschenmenge versammelt. Dann nemme ma da einmal en Herrn Golem. Mir brauchen Kraft. Kraft, Kraft, Kraft. Hammer mir da irgendwelche Synergies? Der Waterboy und er, ne, da schickt ma en Golem. Da schickt ma mir en Golem, aber alloa werd net gelangen, fürcht ich. Ah, mir brauchen noch jemanden mit Speed. Flampe vielleicht, hä? Flampe vielleicht dazu, ich weiß es auch net. Ich denke schon, oder die hammer sie mit dazu. Warte mal. Sure, yeah. Ne. Oh, die traurige Musik die ganze Zeit im Hintergrund jetzt. Ja, hör auf damit! Ja, Flampe dazu, mir brauchen nämlich Speed und Kraft entsenden. Muss gelangen. Muss em gelangen. Golem und Prism. Ah, Prism dupliziert andere Leit, die is stark für das. Thanks to the structural reinforcement, the damage to the resort is not as bad as it could have been. Die EP dieses Szenarios werden verdoppelt. Bestimme die strukturelle Integrität des Resorts. Dann brauchen ma wahrscheinlich da Int. Da schickt ma gleich einmal em. Und evakuiere das Resort vorsorglich. Ist die Frage, ob ma da jetzt Charisma oder Speed brauchen. Aber ich denke, das ist doch eine gute Idee. Aus damit! Was hammer? Oh. Und da wird's eh schon. Upchuck's rugby team lost, and he's throwing a very toxic tantrum. Es hilft net, ich hab kurz Kotzbrocken gelesen, net Kotzbrocken. So weit sind wir schon. Herzlichen Glückwunsch. Kotzsäure-Schurke Kotzbrocken nutzt den Regen, um Zivilisten im Stadion zu terrorisieren. Was soll jetzt da wieder dagegen da, Alter? Nimm diesen Superschurken mit der nötigen Gewalt fest. Da brauchen wir jemanden zum Kämpfen. Oh, da schaut's aber nicht so sonderlich rosig aus. Das sag ich dir, wie's ist, dann nehmen wir das dazu, das dazu und das dazu. Ja, schick alle, weil's eh wurscht ist. Wenn jetzt da noch einer kommt, dann haben wir sowieso geknattert. Ohu, fahrerloses Auto. Time to hack that shit. Versuche bis zur Sperre 2, Schwierigkeitsgrad niedrig. Ja, ey, kriegen wir schon hin. Hackerman! So, was ist das wieder? Tesla-Spule. Oh, da geht's um Zeit. Ah! Ja, und was soll ich da jetzt? Kann ich mal. Ah, okay, den kann man da hinlocken und dann stirbt er. I see, I see. So, was haben wir da? Versuch war's wert. So, jetzt beißen wir oben, dann gehen wir da ums Eck um. Und beiten wir ihn da her, lassen wir ihn wegbratzeln. Das ist noch relativ einfach. Links, rechts, rechts, links. Kriegen wir hin. Schneller. Schneller, schneller, schneller. Easy. Oh, das war dumm. Da gehen wir auf Nummer sicher. Einen Topf kassieren wir wieder nicht. Da gehen wir runner da. Komm. Tu mich runnerdüdeln jetzt da. Oh. Bratzel. Easy. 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 War jetzt aber auch nicht so unfassbar schwer. So, wie schauen wir aus? Ach. Oh, ich kenne diesen Typen. Right. Definitely don't mention that part. Igitt, der Typ spuckt überall rum. Yeah, happy to. Wonder if you ever got around to adopting that dog. Kotzbrocken, abgelegen. Absolutes Pro-Gaming, oder? So, wie war unsere Philosophie beim letzten Mal? Sie hat noch gar keine zwei Werte groß. Speed geht uns ab. Rein mit dem Speed! Achso. Ja, das können wir noch 18 Runden spielen, das werde ich immer verkacken. Egal. So, was haben wir beim Dicken? Charisma und Intellekt, das passt so gar nicht zu ihm. Da geben wir ihm lieber noch ein Stück mehr Mobility. Mobility it is! Jawohl. Er fliegt heim. Er ist saulangsam. Was haben wir da? Ja, easy going, schon hin. Kein Level Up. Das ist ein bisschen traurig. Na, das ist ein bisschen traurig. So, Fledermaus ist wieder da. Alle in der Ruhephase. Wunderbar, wunderbar, wunderbar. Was sind dort nicht, Teufel? Alles regnet da. Ja. Hauptmann Crash Moonfire fragt nach Likes. Golem? Was denn? Was denn? Oh, Golem's shit-faced. I think he's about to piss mud on the high school. Yeah, you know, I saw him pulling over a beer truck earlier. I did think that was weird. Was denn? Hat sich jetzt der Golem einfach zugesoffen? Vomiting this shift. Golem, I get it. I want to get shit-faced right now more than anything, but we got a job to do, and I need all of you to just hang in there until the end of the shift. After that, you can do whatever the fuck you want. Mister Golem. Cool? Cool. Und jetzt? Can someone please go get Golem before he does more property damage? Weinen, kotzen, Auto hupen. Rette Golem vor sich selbst und trage ihn zurück zu SDN. Da brauchen wir Kraft. Nehmen wir mal Kraft raus. Beruhige die wütenden Zivilisten, deren Autos zerstört wurden. Hat er Synergy mit dem Waterboy, gell? Machen wir es so. Kriegen wir schon, kriegen wir schon. Und hier müssen wir wieder heilen. Golem ist wichtig. Okay, so we've got a super down here who controls bugs. Apparently they have beef with one of our farmers using pesticides. It's getting real biblical down here. Besiege die Käfer kontrollierende Angreiferin. Rette den Bauern, der von Bienen angegriffen wird. Was hat er für Synergy? Gar keine, gell? Was? Ja, jetzt, wenn wir da halt wieder sehen, bin ich da jetzt drin oder nicht? Verdammt nochmal. So bin ich drin. Happy to help. Das ist nix. Das ist auch nix. Puh, das müssen wir eher mal allein lassen. So wieder, wie es ist. Nein, das müssen wir der Fledermaus allein machen lassen. Probieren wir es so. Das ist das Einzige, wo ich einen Sinn sehe. Das ist das Einzige, wo ich einen Sinn sehe. Einerseits brauchst Kampf, andererseits fehlt die Mission, wenn es zu viel ist. Das ist ein bisschen seltsam. Muss ich auch ganz ehrlich sagen. Ja. Schauen wir, was er drin hat. I like it. Ja. Kampf und Kraft, rette den Bauern. Also so Sachen retten is immer Kraft. Ja, aa net immer, gell? Fledermaus, die hat kee Kraft, Kampf, Mobility, gib ihm mol Kraft, weil's wurscht is. Die hammer schee ausgeglichen, einen ausgeglichenen Allrounder. Hiegeschissen, des passt, wir schauen mol bei ihm aus. Ja, do hammer doch genau die richtigen zwei. Hammer net ganz komplett drin mit 100 Prozent, awwer fast schun. Synergie plus. Synergies schun sowieso überhaupt net. Ah, was soll das? Hey. Knochenhart. Pissed off the wrong gang, and they're holding him hostage. Rette. Listen, I know he sucks, but he writes my checks. Can you please just rescue him? Rette Knochenhart und seine Angestellten vor dem tödlichen Dutzend, einer Bande von Schurken. Durchbrich die Barrikaden beim Radiosender. Des heißt, eigentlich braucht ma en Golem. En Golem und eam. Hat er Synergies? Nö. Hat. Jetzt pass auf, dann gehn ma mol schnell. Hammer ja noch alle Zeit der Welt oder se zwei? Dann hammer do een. Lass ma die emol ausruhen. So, rette Knochenhart, bla bla bla. Do schickt ma auf alle Fälle en Flampe. Und Prism. Die zwee Kraft. So mache ma's. Zu wenig Kraft, meine Damen und Herren. Heldentraining kenne ma keinen schicke. Do schickt ma oani. Ein Interview. Nimm an einem Interview teil und informiere das Publikum über das Phoenix-Programm bei SDN. Int, versichere der Öffentlichkeit, dass ihr jetzt die Guten seid. Int und Charisma. Das Problem. Oh, do is ja er perfekt. Schau hier, er hat zwar bloß 6. Er hat awwer aa bloß 6, awwer er hat beides. Schau her, do schauen ma richtig gut aus. Do schauen ma richtig gut aus, den schickt ma hie, des werd schun passen. So, was hammer do? Shit. Sorry, sorry. Begleite die Assistentin des Bürgermeisters zum Flughafen, bevor ihr Flug abhebt. Do werre ma jemanden mit Speed brauche. 4. Weißt was, do schick ich sie beide. Ich möcht nämlich den EP-Bonus haben. So, und wen schickt ma do? En Waterboy. So, was hammer do? Er is gestört. Wieso is er gestört? Lobe die geläuterten Schurken. Charakterfähigkeit immer benutzen, is immer automatisch Win. Nehm ich. Kehr zurück. Jetzt is leider e bissel viel beschäftigt für do oben, des gefällt ma gar net. So, was hammer gekriegt? Waterboy weist sich selbst zu, bla bla bla. Was kriegen wir? Waterboy erhält nun +3 auf den höchsten Wert für diesen Anruf. Waterboy weist sich selbst nicht mehr zu. Waterboy heilt bis zu zwei Helden, wenn er gemeinsam mit ihnen zu einem Anruf geschickt wird. Kenne ma en Golem heilen damit? Des tun ma! Des hört sich gut an. Do brauche ma vier, do brauche ma vier. Des Problem is e bissel, mir hammer keine Helden. Wir haben keine Helden, des müsse ma fast komplett auslaufe lassen. Jetzt schauen ma mol, mir hammer sie zwei, sie zwei. Jetzt schauen ma uns des emol an. Listen, we need to play it safe. I don't want anyone else getting hurt. Okay. Nur Aufklärung. Finde heraus, was sie vorhaben. Lass dich nicht sehen. Wir wollen keine weiteren Verluste im Team. Des braucht ganz viel Int. Int, Int, Int und nochmol Int. Die Frage is, wie ma des zusammenkriegen, und zwar so. Des sag dir ich. Abflug! Fine, I'll fucking say it. So, was hammer do? What if Chase dies? If you don't shut your mouth. What are you on about, lad? Fahr ja net jetzt do unten den kleinen Zipfel aus, weil sonst krieg ich en Vogel. That's, why? So, do hammer dann ein Level Up, des nemme ma natürlich mit. Prism is eigentlich eine der krassesten. Muss ma aa mol ganz ehrlich sagen. He'll be taken care of. That I can promise. Mache ma gleichmäßig. I just do. Trust me. Sounds good. Was hammer do? Girl, what the fuck even are you? Ja, pff. Ja, totale Gmarre, wie ich seid. Ja, 100 Prozent, du, 100 Prozent. Und er is a Level Up. Was geben ma ihm? Na, an Intellekt kriegt er keinen von uns. Wenn, dann passt do Kraft zu ihm besser. Wobei der Intellekt aa mol net schaden dät, so e bissel Hirn. Geben ma mol Kraft. Kraft geben ma dazu. Wen hammer noch so? Do hammer noch en Level Up beim Golem. Mobility. Und dann hammer noch jemanden, glaub ich. Haben wir nicht nur zwei gehabt? Ach, er ist zwei Level aufgestiegen. Oder ich hab's Bestätigen vergessen, das kann natürlich auch sein, gell? Kraft. Kraft schaut eigentlich brutal aus, oder? Naja, so brutal schaut's gar nicht aus, gell? Ja, aber Kraft, das schaut gut aus. Der Flamby bleibt dumm wie Brot! Ja, kannst du mal. Da hilft auch Skillen nix mehr bei dem. Was ist eigentlich mit dem Waterboy? Ah, die sind unterwegs. So, jetzt warten wir, bis die ausgeruht sind da. Dann sollte man eigentlich ein ordentliches Repertoire beieinander haben. This fucking rain is flooding our neighborhood. Fucking rain! We need this water gone. Untersuche, was die Überflutung in East Torrance verursachen könnte. Int, handle schnell, bevor die Überflutung die Häuser überschwemmt. Das heißt, wir brauchen Int. So einen wirklich gscheiten haben wir nicht, gell? Da müssen wir sie zwei schicken. Oder warte mal. I'll do what I can. Also, wenn wir es so nicht schaffen, dann weiß ich es auch nicht, wie wir es dann schaffen. Außerdem haben wir super fast. Schau mal, dieser. Ja, Wahnsinn. So, nicht gestört sein. Sehr schön. Steht doch ganz klar der Zipfel unten. Also, wieso das 100 Prozent ist, das weiß ich nicht, aber wird schon passen. So, Waterboy, Level Up! Was haben wir da? Intellekt. Intellekt 7! Du bist der Gscheiter von alle, das sagt der, wie es ist. Wunderbar, da ist eine Störung. Oh, es sieht nicht gut aus. Was können wir tun? Dieser verdammte Regen überflutet unsere Nachbarschaft. Wir müssen das Wasser loswerden. Hole die Eimer, checke die Gullis auf Verstopfungen. Ich sag Gullis. Also nichts mit Eimern, Alter. Damn it! Figures. Verkackt. Meine Damen und Herren, wir haben verkackt. So, jetzt warten wir, bis die allesamt daheim sind, weil recht viel Auswahl haben wir nicht. Feuer im Regen. There's a mass pileup and the tanker caught fire. Rette die in Autos eingeschlossenen Zivilisten. Da brauchen wir Kraft. Golem, wie schauen wir aus? Kraft und Speed. Machen wir's so. Das Feuer wächst trotz des Regens, lösche es schnell. Jetzt schicken wir sie zwei, weil's eh nicht hilft. Und da. So, das war ganz fucking knapp. We said less water, not more. Scheiße, jetzt haben wir ein Problem. Die müssen. Rette Zivilisten und Tiere. Kraft. Navigiere schnell durch die Flut. Scheiße. Scheiße, scheiße, scheiße. Müsst mer fast Fledermaus aufwecken. Wir müssen fast Fledermaus aufwecken und mit der Prism-Kombo. Mit der Prism kombinieren. That's good. Fledermaus rein, das rein und dann so jetzt eigentlich. Eigentlich brauchen wir Kraft, gell? Naja, muss klangen. Muss klangen, so! Muss klangen! Yeah, confirm. Mag ich nix hören. We're all good. Like we don't have enough fucking problems. Whatever. See you all there. Schauen wir mal, was passiert. Also, wenn's jetzt da in den kleinen Zipfel rausfährst, dann scheiß ich her. 99 Prozent Scheiß, wenn ich nicht, dann hätt man rückwärts Lotto spielen sollen. So, der Flamby kriegt Upgrades ohne Ende. Der kriegt auch ziemlich krass, der kriegt ja jedes Mal, wenn er eine Mission erfolgreich macht, kriegt er seine Werte verbessert. Das ist eigentlich schon ziemlich narrisch, du. Das ist ein bisschen narrisch. So, Charisma hat er ehrlich gesagt auch keins, kriegt er nochmal Mobility. Da kriegt er nochmal Mobility, der Gute. Was haben wir da? Da schauen wir auch gut aus, hoffe ich. Ja. Muss schon gehen. Aber bis jetzt bloß eine Mission verkackt, oder? So gut ist, glaub ich, noch nie gelaufen, außer in der allerersten Runde. Hey, ja, 12:1, das ist okay, das kann man lassen. Okay, team. Kann man lassen! Good shift, all things considered. See you tomorrow. Hopefully with some good news. Bei Synergien bekommen die ja extra auf den Prozentsatz, dann ist wurscht, ob es nicht ganz überdeckt. Ach so. Der wird ja visuell nicht angezeigt, so wirklich. Aber ist ja wurscht. Hat ganz gut hingehaut. Es ist ja allgemein eine sehr, sehr. Oh, nicht einmal einen Hund haben sie als erstes hergezeigt. Das is e sehr traurige, düstere Folge. Gar ka Blödelei mit em Hund. Damn, you went farther than I thought. What are y'all looking at? You've got a little. Oh. Cheers, lad. Good looking out. Wer warf ihn durch die Tür? Punch up. Who threw you out the door? No one threw me out the door, Robert. Oh my God. Are you concussed? Are you gaslighting me? I just saw you fall from... I kicked him through the door. Okay, cool. Now that we got all of the details clear, why? That's just a difference of opinion. I got heated, got in Golem's face. He had every right to punt me through the wall. Right. It's a door, and I doubt you were actually in his face. More like ankle, which made him easier to kick. What the fuck is going on? We want her out. We basically took a board vote. That's why we're in the boardroom. She shouldn't have done what she did. I think she should go, sir. Boss. Robert. Who wants her to stay? Just me. But the team is more important than any one of us, so I won't stand in the way. You could have led with that. I feel the same as Golem. You all let me back in when you didn't have to. But I won't make you keep someone you want gone. We heard about the suspension bullshit. It ain't enough, Robert. Not for what she did. To put everything we've been building at risk, and for what? I like the bitch, but she gotta go. And by go, we mean cut. Just like you cut Coop. No one here wants to say it's us or her. Diese Entscheidung ist keine leichte. Aber ganz ehrlich, ab und zu, glaub ich, muss der Chef auf sein Team hören. Das tät ein Chef sowieso generell nie. Ich lass euch entscheiden. Kinder. Das lass ich euch entscheiden. Das Einzige, was nervt, ist, ich muss mich durch meinen kompletten Stream klicken, dass ich das, da, der Livestream nur für Mitglieder ist jetzt neu, ja, das ist wichtig. So. Rauswerfen, Fragezeichen. Wer net weiß, wen, der bitte net mitvoten. Weil dann is eh wurscht. Dann weiß ich net, was du da tust, um ehrlich zu sein. Umfrage starten, rauswerfen, ja oder nein. Umfrage ist jetzt im Chat, los. Ihr habt genau 60 Sekunden. Alle Lurker, alle, alle, alle jetzt da auf Ja oder Nein drücken. Los. Los. It's a trap. Ja, da red ich mich jetzt sauber aus, indem dass ich euch abstimmen lass. Wenn's mal mit 50-50 daherkommt, spielen wir Path of Exile. Bis um Punkt 10 und dann gehen wir ins Bett. Ist nur eine nett gemeinte Warnung. Der schreibt, Birger, so blöd sind wir net, machst du eh, was du willst. Nein, halt net. Nein, halt net. Außer ihr kommt's mit Fiddy-Fiddy. Dann tu ich wirklich, was ich will. Dann deinstallier ich Dispatch und spielen wir Path of Exile 2. Dann helft's mir nur eine Stund beim stupide auf Viecher draufkloppen zuschauen. Das ist eine gute Idee. Das ist die beste Idee von alle. Mavi! Jetzt für 32 Monate. Aber ich bin gespannt aufs Finale. Schauen wir, was passiert. Die erste lästige Entscheidung haben wir schon, aber die sollt ihr tragen, net ich. Ich glaub, wenn ich solo spielen tät, tät ich's auswerfen. Wir nähern uns der 50, ich schau schon zu. Ich schau schon zu. Jetzt lassen wir's noch 20 Sekunden, lassen wir's noch laufen. Bis um 20:44 Uhr und 30 Sekunden. Ich hab so 20 Sekunden. Aber es steht 59 Prozent Nein. 300 Stimmen. Und wenn 60 Prozent sagen Nein, dann tun wir, was der Pöbel verlangt. 58, 57. Ich glaub, dass sich da nimmer recht viel tut. Also schmeißen wir sie nicht raus. But that's what it is. Der Pöbel hat entschieden. Herr Oberpfälzer, merci für 3 Monate. Zefix spät drauf auf einen super Stream. Ich hoffe. But I'm proud of all of you. How far you've come. A few months ago, you wouldn't have been in a room like this discussing the needs of the Z team, and if you did, there'd be a lot more than one broken door. But I'm not cutting Invisigal. We don't kick people when they're down. We lift them up, and I believe of her what I believe of all of you, that her heart is in the right place. It's what took us from being a team to being this weird, fucked up family. Look, you're hurting. Okay, I get it. I'm hurting. We are all hurting. Now isn't the time to cast blame. It's the time to come together and heal. Starke Ansage, mein Herr. Die Moral ist gesunken. Herzlichen Glückwunsch. Aber die kriegen ma schon wieder da hin, wo's hin muss. Wer ist denn jetzt wieder? Oh, sie war da. Oh. Lizzie? Sorry, I can come back. Why? First time we met, you were in your underwear. Fitting, right? Last time you see me, that I'd be in mine? I really do appreciate you defending me, but you shouldn't. Listen to your team. They don't want me here. This is probably hard for you to hear right now, but this isn't your fault. No, you went in knowing the risks. What you were willing to put on the line to help me. What you didn't know was what Chase was willing to put on the line for you. Da hat er recht. And so please don't throw all of that away by walking away from this. From us. They're right. I don't deserve anyone's forgiveness, anyone's help, anyone's love. Because I can never repay it. Nothing I do will ever make up for what I've already done to you. I'd hoped getting the astral pulse back would help, but I couldn't even do that. Vizzy, you don't owe anyone anything, okay? Least of all me. I was there that night. What are you saying? Boobs. I never ran with crews. Always did my own thing, but my asthma was getting worse, and they had an augment that could increase my lung capacity. Only catch is I'd have to work for them, paying down for years. Ach du Scheiße. Now! Then one day Shroud came to me and said I could have the whole debt cleared if I was able to do one thing. Place a bomb on the back of Mecha Man undetected. Good news, buddy. Shroud says he just wants the astral pulse, which we all know isn't really yours anyway. Ach du Kacke. Was kummt davon, wenn ich auf eich hör? I quit the moment I placed it. I walked out before it even blew. My augments conveniently stopped working. So I signed up for the Phoenix program the next day. Which gave me the chance to fuck your life up twice. Ja, jetzt muss ich durchziehen. Jetzt müssen mer durchziehen. Jetzt müssen mer sagen, das passt schon. Hilft net. You gonna say something? Well, I forgive you. So there, will you fucking chill out now? You can't fucking forgive me. You haven't even, like, processed what's going on. You did villain shit while you were a villain. Does it change things that you directed it at me? No, it doesn't. That's in the past. You're not the same person that was there that night, neither am I. That's sweet, but I feel numb. Hey, stop making this feel like a goodbye. Okay, you're suspended. It's temporary. I'm not letting anyone cut you. All I wanted from this was for you to look at me the same way you look at Blazer. Even if it was just once, you know? That'd have been enough. I don't know what you mean by that. Yes. You do. Weiß net, was ich da dazu sagen soll. Oh. Ich versteh die Frage net. Finally! Ein Schritt nach dem anderen. Ich kann nicht vorstellen. Also, ja, also gut gemacht. Echt? Er hat wirklich e Kacktüten im, ja. All right, well, you boys don't stay up too late. No. Was ist die Frage? Was? Hä? Warum wird denn da jetzt Text zensiert? Besoffene Schlägerei. Türsteher schaut zu. Der schaut noch nicht einmal zu. Die geile Pisse-Erdnüss. I mean, I hope they all die. I'm serious. Any dumbass walking into a trap that fucking stupid should have the plug pulled right now. Just pillows over faces. Oh man, have you seen what the poison does to their faces? They get all red and puffy and... Jesus. Damn. All right. This little fucking patient. I'm sorry. It's my fault. I've been distracting you. Kannst du mir den Maul halten? Could you two do me a favor and shut the fuck up? You got a problem? Ich hab Bock auf Stress irgendwie jetzt. Weiß auch nicht, wenn der Jesus sagt. Fuck. I know what's going on. Kid probably lost someone there. That's why he's been staring at that shit all night. Get him a drink on me. Nah, this one's on me. Das schaut richtig köstlich aus. Oh, oh my. Deep cover. If they only knew. Was soll das heißen? Cheers, fellas, to the fucking dream. To 5 minutes with the tightest ass in all of LA County. Can you motorboat an ass? Probably not, right? End up blowing air right up her butthole. What's up? You don't like asses? Ah! Ich kann net anners. Ups, da hat der Jesus e Glasl gegessen. Good on you, kid. Let me replace that drink. What? I respect her, Blazer. Real fucking superhero. I know we're in a villain bar, but have some class, you know. I guarantee this is the Shroud. If you're gonna blow some fucker's brains out, non-slip mats are a must. Das ist der Shroud, hundertprozentig. Need some for the hideout. Feels silly calling it a hideout. Can you take care of him for me? Obviously, you two don't need an introduction. With pleasure. You. Your dad. Chase. Das ist hundertprozentig. Your little team of turncoats. You think you can beat the bad by being good. But there's no solving human nature. You can't stop evil. Hundertprozentig ist es der Shroud gewesen. All you can do is control it. I believe you, boss. If he had something to say, he would have said it by now. Wissen wir, wie er ausschaut? Ich mein, dass er der Shroud ist, das ist schon klar. Ich mein, der in der Bar, der mit dem, der Shroud daneben gestanden, wenn du aufpasst. Six shots. He couldn't have predicted I'd use it to kill him. The first bullet grazed his shoulder. Ja, ist schon. I hadn't adjusted to the adrenaline spike. The second hit his upper chest. The third burst his heart. He was lying on the floor, eyes full of fear, when I put the fourth through his face. A bit of a waste to put the fifth through that idiot's skull, but I wanted to make sure it worked after all these years. Your father was the last person to touch this bullet. And now, there's a 16.5% chance it touches you next. Your invisible girlfriend stole my astral pulse to give it to you. Where the fuck is it? Mega Man. Heroes are the past. With the pulse, I'll control this city and restore balance. I'll kill you. That's cute. This is why I hate luck. Runs out. If I had it, why'd I let you string me up like a fucking piñata? She didn't get the pulse. You actually believe that? Show him. Invisibitch has the pulse. That I know. What I don't know is why she didn't give it to you. What? She played you two. Here I am thinking she's working with you, but she's fucking us both. She didn't take it for you. She took it for herself. It's okay. She fooled me too. Jetzt wird's. Alter, wenn sie da auch drin steckt, dann flipp ich aus. blonde blazer. I fired the bartender, but I can still get you something to drink. No, thank you. Then to what do I owe the pleasure? I'm here for him. In 5 minutes, this bar will be surrounded by SDN agents, heroes, and whoever else you and your ring have pissed off recently, which happens to be every gang in Los Angeles. Now, if... Okay, Mom! She's fucking bluffing. Das glaub ich nicht. Sorry about that. If they weren't shit, you wouldn't have cut them. You were saying? I can see I'm outnumbered. That eventually I would fall. But by my read, I'm taking a lot of you with me. So all of you can leave now. Or half of you can die here. Holy shit, Alter. Now that's a fucking superhero. Chills. Top notch. You made them nervous. Okay, we're out of here. Take your piss-soaked pants out the back, please. Don't want to tempt this tiger. Now's not our time, Blazer. But it's coming sooner than you think. Er ist ein verdammt geiler Antagonist. And by my calculations, it was closer to 32%. But half sounds better. Aber ich hab noch nicht ganz verstanden, was der Shroud so will. Warum will der den Super-Energiekern? You were bluffing. About the backup? Yeah, absolutely. About taking out half of them? I don't think I was. Don't worry. I've got you. She cut you pretty bad. Golem schreibt, ich glaub, den braucht er für sich. Ja, gut, ist der. Are you sure he's right about it? Ja, natürlich. Da, hier, da rein. I saw the footage. Aber ich hätt jetzt schon Bock auf eine fette Schlägerei gehabt, so ist's nicht. Why wouldn't she tell you if she has it? I don't understand what she would want it for unless she's trying to keep you out of the suit. Ich muss einen Weg weitergehen. Hilft nicht. What matters is I trust her. I think you're more optimistic than I am. You're probably right. Just need to sit here for, like, a few weeks, then I'll be right as rain. Take your time. I don't know how you're conscious. See, when the pain's constant, it's easier to get used to. That goes for physical and emotional. Ow. Really is nice up here. Thank you. Don't remember if I've thanked you before, but... About 50 times. You were muttering it the whole flight. Then I take it back. You should know I was going to take you to the actual Hollywood sign. Not as sturdy as you. Pimmelgift, Mann. Hey. You're not leaving me here again. Mit die vorher grad so, die hat uns da schon einmal sitzen lassen. Okay. Jetzt möcht ich wissen, ich sag, bei ihr stinkt was. Irgendwas stinkt, ich weiß ganz genau, was da los ist. Irgendwas stinkt. Netter Episodencliffhanger, volle Kanone. Ja, also jeder normaler Mensch müsste ja jetzt davon ausgehen, dass der Shroud jetzt da grantig ist und jetzt das Ballern oder sonst was anfangt. Hundertprozentig ist das nicht so. Du und 69 % der Spieler. Nice. Habt euch geweigert, Invisigal aus dem Z-Team zu entlassen. Doch so viel. Ja, ist ein likeable Character, was ist klar. Du und 73 % der Spieler habt Invisigal vergeben. Du und 78 % der Spieler habt euch zu Invisigals Kuss vorgebeugt. Ist es jetzt das Ende? Na. Kommt noch eine ganze Folge. Du und 29 % der Spieler habt Bier gewählt. Pff, sind die anderen für Ahnungslose? Aber gut, es waren drei Sachen zur Auswahl, dass da 30 % rauskommen, das war mir klar. Du und 54 % der Spieler habt dem Barkeeper das Glas übergezogen. Du und 97 % der Spieler habt Golem vor sich selbst gerettet. Du und 20 % der Spieler habt beschlossen, gegen Rotring auf Nummer sicher zu gehen. Dein am häufigsten eingesetzter Held war Sonar. Das finde ich ist ja der coolste, den wir haben. Du hast in der heutigen Schicht besser abgeschnitten als 80 % der Spieler. Das heißt, 20 % der Spieler haben, was? 20 % der Spieler machen dieses Dispatching ohne Fehler. Das ist hart. Hallo? Twinkies! Alles Simps. Ja, ja, ja. Ja, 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 hast schon nicht ganz unrecht. Ja, die hocken alle da bei mir. Kruzifix, jetzt würstel dort da endlich rein. Die können mich nicht rausschmeißen, dann müssen wir reinwürsteln. Wenn ich mich so schon für sie entscheide und nicht für die Blonde. So, meine Damen und Herren, finale Episode, ich bin gespannt. Laut Wölfchen soll die ein bisschen länger dauern wie alle anderen, aber ich bin ja gespannt. Nur 78 % haben's puzzelt. Ich hab da eine Nachricht für 22 % an alle Spieler. Ha! Gay! Muss ich noch schnell was kommentieren? Die Geschicht ohne Zensur, einfach nur super, kann ma vorstellen. Also ich bin mir jetzt nicht hundertprozentig sicher, ob Nippel und Pimmel irgendwas zur Story beitragen, aber es ist generell schon richtig. Es fühlt sich dann noch ein bisschen erwachsener an und nicht so Zeichentrick-Superhelden-kinderhaft. Da stimme ich schon zu, aber an der Story macht's nicht recht viel besser. Was ist denn jetzt das da? Ist das nicht so ein kleiner wurigen Fuchsen, der so ausschaut? Wir müssen was für die Umwelt tun. 5 Sekunden später sauft man Kaffeebackerl aus kleine Plastikschüssel. Die ganze Welt gehört bloß Droschen den ganzen Tag. Wer ist denn jetzt er da? Was ist das da? Was ist das? Mr. Whiskey? Den mag ich jetzt schon, der tat's genau, ich tat's ganz genau so machen. Aber ganz genau so. Hey, TPD needs support in West Multiple Red Ring suspects. Was? Wer ist denn das jetzt da? No, Steve's on that one. I'll talk to him in a couple. Oh, thank you. You're a lifesaver. Hey, can you go get Lana for me? I need her outside. Was? Aggretsuko, danke, Meister. Multiple augmented villains breaking containment. Genau. Wenigstens einer, der weiß, was ich mein. Boss, we don't have any heroes in the area. Can you handle things here? We're overrun out there, and I just think I need to get out into the field for us to have a shot. Go. We got you covered. Oh, shit. Mit ihr stimmt was nicht. Wenn man nicht nachdenkt. Die ist so clean und so sauber und so typisch Superheld, dass mit ihr was stimmen muss. Galaxy Treats. My typing not the best, but you look like you can use the help. Ah, we can use whatever you can give. Er ist sowieso der Coolste. Also, Sultan kriegt kein Fist. Bloß nur die drei. Oh, shit, is this it? What you mean, is this it? Bitch, you know what time it is? sorry. I didn't mean it like that. Thanks for getting out of bed or whatever you were up to. Yeah, I take gummies to fall asleep, so I might be just a little. Are you gonna finish your sentence, big man? Oh. Shit, I thought I did. Look, we're shorthanded. Fuck you. We should have the rest of the team trickling in, so we'll have to make do for now. Lucky for us, we got the best three heroes on the roster. We all know you'd say the same shit about whoever was here. If we all know, then there's no reason to. Das muss ich jetzt schnell fragen. An die Leit, die es schon durchgespielt haben, habt ihr dieselben drei Helden oder orientiert sich das wirklich an die besten Stats? Habt ihr dieselben drei Helden gehabt? Achtung. Look alive. We just gotta hold it down till the cavalry arrives. Sind dieselben? Ja, ja, ja. Ah ja. I don't know if I'm making. Schade. Aber ist wahrscheinlich eben, muss ein bisschen vorgeskriptet sein, weil sonst niedrige Moral, niedrige Moral. Ja, herzlichen. Jumping Jesus! Red Ring's swarming all over the fucking city! First things first, yes, half the team is missing. Let's fix that immediately. Next, LA is on fire. Okay, we'll work on that. Third thing, fucking Red Ring is oozing out of every crack in the city. Damn, dog, that's a lot of things. It is a lot of things, but nothing we can't handle. So, I need you guys to focus. Shit's only gonna get worse if you don't. Moral im Arsch. I guess. Und nur drei Helden. Ah. Bombendrohung brauchen wir überall zwei, oder? Na, da brauchen wir drei. Dann lassen wir den gleich mal bleiben. Red Ring's at Kryptonite. So. Schicken wir drei Leute auf drei Missionen. There's too many. Vertreibe die Rotringschläger aus dem Kryptonite, schütze die wehrlosen Angestellten und Besucher. Schicken wir gleich mal einen Golem hin. Da brauchen wir aber, glaube ich, mehr Kampf als Hirn. Los geht's, Abflug mit dir. So, was haben wir da? Überzeuge den Bürgermeister, die Evakuierung anzuordnen. Beweise, dass es keine anderen Alternativen gibt. Oh, da braucht man Int und. Aber wenn wir die Missionen verkacken. Dann kriegen die noch schlechtere Werte. Ich muss beide schicken. Und das müssen wir einfach, das ist, wie es ist. Was soll ich machen? Was soll ich machen? Das können wir uns jetzt nicht leisten, dass da irgendwelche Missionen oft schief gingen. Sehr gut. Robert. Dass er sich das mit dem Golem nicht merken kann, dass er sich aufteilt. Ich weiß, dass er sich aufteilt. Das muss ich doch nicht bei jedem Ding sagen, oder? We need to stop the Red Ring before they wipe us off the map. Warten Sie, das weiß ich jetzt nicht ganz, warum. Live updates on the state of the city. Let's kick some Red Ring ass. So, wie schauen wir da aus? Kannst du nicht einen Boost oder so geben? Die haben ja niedrige Moral. Und haben nicht angeschrieben. Können wir mal probieren, ja. Heil deine Verletzten. Ich mein, die haben ja nicht verletzt. So. Geht nicht. Geht nicht! Oh, die Dinger sind eh so langsam, dass wir vielleicht. Dann schickt man einen Golem daher und die anderen zwei dahin, die teilen sich ja eh. There's a suspicious package outside of City Hall. Verdächtiges Paket. Stelle fest, ob das Paket eine Bedrohung ist. Entsorge das Paket sicher. Da brauchen wir eigentlich jemanden mit Hirn, gell? Aber einen sichern haben wir nicht. Guess what? Na, lass man da. Red Ring just released an experiment from containment. It's a Spüre die ausgebrochene Kreatur, Experiment. Irgendwas auf Fang, Experiment 4. Das heißt, da machen wir so. Nothing beats the original, but this one. Muss gehen so. Golem zum Vierer, er macht alleweil voll. Wait, someone's tracker is freaking out. Was ist denn das jetzt? We'll do that hacking thing that you do. Das hört sich gut an. Ja, ja, klang schon. Ja, das klang schon. Kim. Sechster ist easy going. Oh, wir kriegen mal keine XP mehr, schau hin. Jetzt schauen wir uns das noch schnell an. Ja, schau hin. Easy. Hey, fit like a glove. Hat schon bei. Oh, wir kriegen doch noch XP. Passt. Was nehmen da? Wir haben ein ziemliches Intellektproblem mit den drei, gell? Du bist die Einzige, die einigermaßen gescheit ist. Machen wir doch da Intellekt, dann müsste das passen. Das schaut gut aus. Dann spielen wir Hold on, team. I just need to narrow down the tracker's location. Oh, Schwierigkeitsgrad hoch. Versuche bis zur Sperre 2. So, hier, los. Miau. Miau. Die Frage ist, was däen mer mit der Kugel da? Wie soll ich denn das machen? What the hell? Wie soll denn das gehen? Das ist doch recht einfach, möcht ich sagen. Come on. Warmer. Nearly there. Hackerman! It was flambéed. Entschuldigung. Hat schon passt, schön. Oh, der Flampe! Wo ist der Flampe? Oh, Flampe, müssen mer retten, müssen mer retten. Kinder, müssen mer retten! Oh, das werden mer nimmer, werden mer das, wie viel brauchen mer da? Zwei. Schaffen mer das, bevor... Be careful. We don't know what's going on in the refinery or what's happening to Flambe. Steigende Wärmesignaturen in der Raffinerie. Seid vorsichtig, wir wissen nicht, was in der Raffinerie vor sich geht oder was mit Flambe geschieht. Flambe wird jeden Moment explodieren. Da schicken mer en Golem rein. Aber so. Los geht's. Muss klangen, das muss klangen. Brainbook helfen. Der Bürgermeister lässt sich nicht mit sich reden. Könnt ihr uns unterstützen? Erarbeite gemeinsam mit Brainbook einen Evakuierungsplan. Da brauchen mer jemanden mit Int. Dann nehmen mer sie. Mehr Int haben mer leider nicht. Wir haben leider nicht mehr Intelligenz zur Verfügung. Oder ja mehr? Nein, überhaupt nicht. Lol, was labert die für en Scheiß? Let's go, bitches! Sorry I'm late. Ja, jetzt kommst du daher, du Rind! Anyway, what'd I miss? Oh, not much. Just the end of the fucking world. Good to know. I reckon we're gonna. Ja, kann man Glick haben. Na, fahr zurück. Na, fahr zurück. Ja, ja. Ih, nicht verschreien. Nicht verschreien, was haben mer da? Was ist mit dem Flampe? Gib Flampe, ja, easy! Ah, jetzt haben mer wieder auf der Page. Niedrige Moral. Ihr mit einer scheiß niedrigen Moral! Einkaufsbummel, jetzt warten mer, bis Prism fertig ist. En Golem werden mer wahrscheinlich nimmer da warten können, aber, oder können mer den da warten? Ja, en Flampe soll mer auch da warten. Den kann mer dann nämlich gleich mal los, das hilft eh nicht. Requesting backup. We've got several 487s at the mall. Schwerer Diebstahl. Not Red Ring. Wehre bewaffnete Plünderer ab, die die Mall ausrauben. Beende das schnell, bevor sie entkommen. Dann brauchen mer Speed und Attack. Da hätt ich gesagt, nehmen mer uns en Kaffee her. Nehmen mer en Kaffee her, weil's eh nicht hilft. Das ist mir eher meine. Und dann glaub ich, was hat er für Synergy? Wir haben noch gar keine Synergy, gell? Er hat auch noch keine Synergy. Ach, wird das von Schicht zu Schicht nei gemacht? Stani! Wenn sich der Flambe in e Badwann voll Kas setzt, ist er dann Fondue? Wenn er sich mit dem Golem miteinander in einen Whirlpool legt, dann ist er Käsefondue. Merci dir. So, wo waren wir jetzt? Nicht auf Escape drücken, aber sonst ist sofort vorbei. Ja, nehmen mer Prism mit. Prism! Aber maximal schnell, maximal Kampf, rein damit. Oh, da haben die anderen zwei. Signals split. Her mit dem Schund! At the same time. Gotta pick one to track first. Ist das die Lebensanzeige von der Stadt oder was? Oh, Hackerman, zack. Hackerman-Zeug! Ja, das schafft man doch nicht so easy. Na, komm! Ja, jetzt. I double dare you. I'm your hero, baby. Uh, Synergy. Das nehmen wir. Sonars, Tracker orten. Oder nehmen wir lieber einen Sonar. Nehmen wir lieber einen Sonar. Escape schließen, hoch, hacken. Wir hacken den Shit. We're coming, Sonar. So. Da oben is so e gschissene Kugel, ne? Schauen mer erst einmal rundum. Ja, da is nix. Bevor mer die Kugel außerlassen, müssen mer uns wahrscheinlich was ausdenken. Aber wie kriegen mer die scheiß Kugel? Stay with me. Wie kriegen mer mir die Kugel kaputt da hinten, wenn ich das jetzt aufmach? Beziehungsweise, was tut die Kugel da im... Ach, Moment einmal, ich kann schon danach suchen. Warte mal. Das is da verwenden. Ich muss irgendwie da auf, aber ich check nicht ganz wie. Oh. Ach, nicht noch eins weiter, du Idiot! Zählt übrigens noch nicht als dopft. Als dopft zählt erst, wenn mer hie sind. So, ich muss die da außerbeiten. Ah. Achtung! Kiting. Die Frage is, ob das Sinn macht. Das war dumm. Got him. Puh. Fast hätt mer neigschissen, aber nur fast. So, Sonar retten, Sonar retten. Jetzt warten mer erst mal, bis er da wieder gut beieinander is. Jawohl, und sie können mer auch da warten. Wie viel brauchen mer da? Zwei und da brauchen mer auch zwei. Irgendwas Bombe. Entschärfe die Bombe. Was brauchen mer da? Hirn. Guess what? Guess what? Tja, recht viel Hirn haben mer leider nicht. Ich fürchte, dass Prism die gscheiter is. Step into the light! Schick mer zwei hin, weil's nicht hilft. Schick mer zwei hin, weil's nicht hilft. Okay, I've got Sonar located. Red Ring's got him trapped by the yacht club. Sonar beim Yachtclub gefunden. Er befindet sich auf einem Boot, das gerade aufs Meer hinausfährt. Wir müssen schnell zu ihm, bevor er zu weit draußen ist. Ja, toll. Dann nehmen mer erm und erm. Hey, need a hand? Muss schon gehen. Ja, wen haben mer denn da? Jetzt kommst du daher, wo ich Speed brauch! Bad. Really, really bad. But can we please leave the being pissed at me for after we save the goddamn city? For real? Hey, hey, lay off her, man. She's here to help, so just let her help. Bei 94 Prozent bin ich schon skeptisch. We need all the help we can get. Busy. You're back in. On one condition, you fucking survive this so we can all be pissed at you together. No promises. Da schau her. Team wieder beieinander. So, Waterboy. That's more than enough. Jetzt müssen mer erst mal schauen, was braucht mer für den Waterboy. Schauen mer erst mal, was mer brauchen. Benötige Unterstützung. Waterboy wurde auf einem rasenden Zug geortet, der kurz vor einem Crash steht. Zieh ihn heraus, um ihn zu retten. Speed, Kraft. Besseres haben mer nicht. Los. Poor lad's probably scared out of his mind. Abflug. Was haben mer da? Sweet Talker helfen. Dann müssen mer jetzt erst mal warten, bis mer ein paar mehr Helden haben. Die sind alle noch im Ruhemodus. Gelangen uns die drei? We need all hands on deck and our trainees are pissing themselves. Can someone help me out? Hilf Sweet Talker dabei, den Azubis zu versichern, dass niemand sterben soll. Da brauchen mer jemanden mit Charisma, meine Damen und Herren. Charisma, Charisma kann ich bieten. Los geht's. Wie schaut das da oben aus? Ah, das sollt mer hiekriegen. Easy, schau hie. Fehlt nur noch, dass am Schluss Blonde Blazer dispatchen kannst. Wer weiß, ob mer das irgendwie hiedrehen kann. Warum nicht? Im Laufe des Spiels. Aber ein paar Sachen sind schon vorgegeben. Also es ist jetzt nicht so, dass es völlig frei ist, das Ding. Ach du Kacke. Die Azubis sind ziemlich durch den Wind. Sweet Talker fragt nach Ideen. Inspirierende C-Team-Rede versuchen. Alter, wir haben halt einfach Charisma auf 10. Wenn das nicht hinhaut, dann weiß ich es auch nicht. Ja, Gott sei Dank. Ich dabei hoffe, dass es Charisma ist und nichts anderes. My tail's wagging. Azubis inspiriert! All right, gang's all here. Some of you in worse shape than others. Ah, schau hie, gut, schau mal aus. Kein Ding ploppt auf, alle sind ausgeruht gleich. Team complete. Aber alle sin demotiviert, ohne wie Sau. Just got rescued. Do not play with me right now. God dang it. I'm sober again. Das is alles geplant, Blazer. Ich sag's, wie's is. Hundertprozentig. Was is jetzt passiert? Oh, shit. So, was is schon wieder? Give me one sec. Hey, Panama Minute, fuck, what's your name? Panama Man? Hey, Panama Man. No, I'm good. Thought we talked about the melons. Unfortunately, I signed up for the monthly melon subscription to save 10% on my purchase. 11 months remain. That's great. You like saving, so how about you help save the fucking city? It does sound better than 10% of $822. Holy shit, that's a lot of money. Look, doesn't matter. Galen, can you just help him get into the hero pool? Yes, sir. I Die gute Melone! By delivering it myself. That sounds not worth it. Was is denn mit dem Typen, Alter? Is jetzt der in unserm Team, oder was? Add new hero. Es is halt so geil, dass selbst. Es is so geil, dass selbst im Spiel die Charaktere nicht mit seinem behinderten Namen klarkommen. Es is so gut gemacht. Greetings and salutations. I have left the company of my Schau dir nur! superior team to assist you. Alter, der is voll stark! You may call me Phenomaman, for that is my name. Yeah, I think everyone here knows who you are, man. Phenomenon Man. Big fan. I'm a big phenomenal man fan. Is that the wet janitor who shakes violently like a small, frightened animal? Phenomaman. Ich hab vier Streams gebraucht, bis ich seinen Namen aussprechen hab können. Phenomenal. Phenomenal. Ah! So, okay. 4, 4, 2, 3, 2. Fangen wir mit den Kleinen an. Stadium's on fire. We're suspecting explosives. Stadion brennt! We need backup. Stadion steht in Flammen, lösche die Brände schnell. Dann nehmen wir mal auf alle Fälle sie, because I am speed. Die is mit dem Golem beinand, gell? Raus damit, passt schon. So, Entfesselungskünstlerin interessiert mich ehrlich gesagt nicht so stark. Dann nehmen wir die Vierer. Rückkehr des Kaiju. Ah, da hätten wir einfach. Na ja, war vielleicht nicht. Schalte den wütenden Kaiju im Pier aus, evakuiere die gefährdeten Zivilisten. Wieso ist denn er beschäftigt? Uh, jetzt hab ich einen Kass gemacht. Schalte den wütenden Kaiju im Pier aus. Kampf, evakuiere die gefährdeten Zivilisten. Weiß ich nicht, was das ist, aber ich glaub, dass das und das ganz gut passen sollte. Hexenjagd! Schlichte den Streit der SDN-Helden. Da brauchen wir Charisma, meine Damen und Herren. Charisma! Da war der Waterboy mit dabei. Es kann aber Int sein, gell? Na, dann nehmen wir sie. So. Abflug mit euch zwei Affen. So, da können wir reinhacken. Da brauchen wir vier, da brauchen wir drei. Schauen wir. Get me on my jet right now. Begleite Utopia zu ihrem Privatjet am Torres Airport. Beschütze sie unterwegs, sowohl Rotring als auch Fans. Das wird. Phänomen, Mumli, Mamli, Mann. Die schick ich da jetzt allein hin. Ein bissel Risiko muss sein. Das haben wir. Schauen wir. Easy going. Mittlerweile haben wir auch Werte beieinander, mit denen man richtig arbeiten kann. Wunderbar, da herum haben wir gestört. Der Kaiju trägt ein Rotring-Halsband um den Hals. Sie scheinen ihn zu kontrollieren. Greift ihn mit allem an, was ihr habt. Entferne das Rotring-Halsband. Angreifen. Angriff. Wir haben Kampf 10. Muss gehen. Kim, sag mir, dass Kampf ist. Sag mir das. Ja, möchte ich hoffen. Ja, geht schon. Ja, easy going. Holen wir schon was dabei. So, Level up beim Flampe. Du kriegst ein bisschen mehr Kraft. Easy going. So. So, wo haben wir noch? Haben wir noch irgendwas? Da haben wir noch was. Da ist was gestört. Sie fangen an, sich zu prügeln. Wir wollen sie doch nicht verletzen, oder? Die DTLA-Abteilung beschuldigen sich alle gegenseitig, Rotring-Spione zu sein. Bringen Sie sie dazu, den Feind gemeinsam anzugreifen, sprich vernünftig mit ihnen. Bringen Sie dazu ist immer Charisma. Charisma haben wir 10. Muss gelangen. So. Ansonsten müssen wir jetzt betten, dass das letzte. Ja, pff. Fit like a glove. Fit like a glove? Was? Mobility. Gib ihr mol, eigentlich passt Kampf viel besser zu ihr. Gib ihr Kampf. Ich glaub, Kampf kenne mer in der letzten Passage ganz gut brauchen, so wie mer das anschaut. So, und jetzt müssen mer beten. Eam schauen mer noch schnell an. Ja! Haben mer gute Chancen, hätt ich. Na! Ja! Venom, Mimli, Mamli, Mumli, Mann! Yeah! So, und jetzt haben mer bei eam. The cult of Jihad is using the chaos to summon Schauen mer, was mer brauchen. Rette, nimm die Kultisten fest, sei vor Abschluss des Rituals da vor Ort. High risk, high reward. Where do you need me? Your call. Ich bete, dass mer kaa Kraft brauchen. Lasst uns beten, dass mer kaa Kraft brauchen. Ein bissel Risiko muss sein. So, Hackerman! Das Sicherheitssystem der Universität wurde ausgelöst und jetzt sind die Studenten eingeschlossen. Kriegen mer schon. Bis jetzt haben mer noch keinen Hack verkackt. Komplett zumindest. Kriegen mer schon. Hack, Hack! Gottes Willen. Solang keine roten Typen nicht da sind, ist mir erstmal alles wurscht. Still got it. Links, links, rechts, auffi. Links, links, rechts, auffi. Links, links, rechts, auffi. Falsche Richtung. Haben mer noch über die Hälfte Zeit, das geht easy. Das war einfach. Dann stau dich wieder mit den Pfeilen. So ist's recht, so ist's recht, aber hat ein bissel zu lang gedauert. So, aber schauen mer aus, sind mer gut beieinander, alle sind am Ausruhen, kommen heim, sehr schön, sehr schön. Ich glaub, wir haben nicht eine Mission verkackt bis jetzt. Oh shit. Hättest du doch mal dein Maul gehalten, Birger! There's no time for this. I did not know so much pain could be felt on the inside. Der Phänomenmann kriegt eine Fähigkeit, die heißt leicht deprimierbar. Phänomenmann braucht nur 2 Sekunden Ruhe, aber wenn ein Anruf fehlschlägt oder verpasst wird, ist er deprimiert und braucht 45 Sekunden Ruhe. Und jetzt ist er deprimiert, oder was? Warum ist er nimmer, wo haben wir jetzt? You seeing this shit? What is that? Whatever it is, it sounds like more shit. Irgendjemand ist verletzt. Wer ist verletzt? Wer ist verletzt? Er ist verletzt, oder? Hey, Z-Team. Get a load of my new friends. Oh, fuck, no way. That can't be. Coop? Yep, with more Red Ring backup. A lot of Red Ring backup. I'm not mad. I'm just disappointed. Oh, I don't care. For fuck's sake, Coop. Why'd you have to go and spread those wings of yours? If we want to save this city, we need to take Coop down. Without her, Red Ring will scramble. Wie? Ja, da schickt mer einfach mal, schickt Blazer her. It's time we settled this. Was passiert denn jetzt? Da kriegen wir sogar extra ein Bettel hergeschissen, schön. Coop angreifen. Finde Coops Crew, verhöre Coops Crew, überwältige Coops Crew. Finden, verhören, überwältigen. Finden, da ich jetzt halt einfach einmal sagen, ist Int. Verhören, Charisma, überwältigen, Kraft und Kampf. was, wow. Scary. Ist das Sonar verletzt? Let's lock in. You're right, you're right. Ich glaab, so probieren mer's. Speed, glaab ich, brauchen mer net, aber alles andere ist ziemlich ausgeglichen. I'm really gonna enjoy this. Eins nochmal. Entschärfe die Bombe. Scheiße, was hammer beim Bombenentschärfen gleich wieder braucht? Int wahrscheinlich, hä? I'll do my hardest. Mit wem ist er? Mit dem Kleinen. So. Okay. Schauen wir, was wir da brauchen. Zerschlage die Terrors, sichere die Rotring-Technologie. Brauchen wir Kraft, jetzt hammer unsern. Dann nehmen wir auf alle Fälle eam. Und eam. What's it gonna be this time? Weil er zu krass ist, machen wir so. Finally! I was getting sick of flying over the same boring building. Prism schick ich da ganz ungern hin, aber die hat nun mal am meisten Int gehabt, wenn ich mich recht erinnere. Das ist schnell gegangen. Wieso das so schnell gegangen ist, das weiß ich nicht. Ja, wenn das verkackt, dann scheiß ich aber her, das ist ja klar. Möcht ich hoffen. Sehr gut. Sehr gut, sehr gut, sehr gut. Watch me burn. Ah, lassen wir uns ein wenig Zeit, wir brauchen unsere Helden wieder. So, was hammer mit ihr gemacht? Hätt mer doch mehr Speed braucht. Ah, sehr gut, schau hin. War schon eine gute Entscheidung, dass wir das sehr breit fächern da. Ja, hat schon passt, hat schon passt. Hat schon, oh, das müssen wir öfter machen, schau hin, bis kein Leben mehr hat. Oder wir verlieren. Ah! Man kann das verkacken? Okay, interesting. Mobility, Mobility. Geben wir mal ein bisschen Mobility. Warum nicht? Ah, das mit dem Moral-Debuff ist halt schon mies, gell? So. Jetzt lassen wir erst einmal alle zurückkehren bis zum letzten. Eins nach dem anderen. Das wird jetzt ein wenig tricky. Ah, da hätt ich auch einen Waterboy allein schicken können, glaub ich. Aber ist wurscht, das passt schon. Maximale Synergie erreicht! Jawohl! Absolute Dream Team. Der Wasserkotzer und der. So, jetzt warten wir auf den Sonar und auf Prism. Da brauchen wir 4, 2, 3. Dann machen wir die Straßensperre, sobald sie da ist. God damn it. Red Ring's put up a roadblock. Let's fucking tear it down. Okay. Zerstöre die Straßensperre von Rotring, mach dich bereit für das bevorstehende Feuer und die Angriffe. Kraft und Kampf. Ganz klar Kraft und Kampf. Not in Torrance. Ich glaub nicht, dass wir Mobility brauchen. Er füllt auf. Und ich glaub nicht, dass wir Int oder Charisma brauchen. Da klangen nämlich dann sie zwei, das sag ich. Jawohl, was ist das nächste? Das ist das da herum. Das hätte man vielleicht zuerst schauen sollen. Liefere einen großen Matcha-Grüntee-Latte auf Eis mit Hafermilch, zwei Schuss Vanillesirup, ein Schuss weißer Matcha-Sauce, Erdbeerpüree, garniert mit Karamellspritzern und wenig Eis für Van der Stengs Freundin. Muss sie mal. Shit. Yeah, I'm ready. This feels like a punishment. So, dann ist sie dran. Do my shit my way. Cool? Noch eine weitere, sprenge die Eastside Gang, sichere die Rotring-Technologie. Das heißt, wir brauchen Kraft. Wie schauen wir aus mit der Kraft? Feno, Feno, Feno Babubi, die Mann. Schick ich euch zwei. Let's fucking go. Jetzt schnell wieder da. Und jetzt dürfen wir betten, dass noch irgendjemand aus der Ruhe rauskommt, bevor das da abläuft. Robert, got any Leider nicht. C-Teamers nearby? I need help with evacuation. Unterstütze Pom-Pom beim Eskortieren der Zivilisten in Sicherheit. Da brauchen wir Mobility. Natürlich haben wir die nicht. Herzlichen Glückwunsch. Trage verletzte Zivilisten. Da brauchen wir gar nicht. Das hilft ja sowieso nicht. Müssen wir so machen und so machen und dann betten, dass es irgendwie hinhaut. Haben wir da noch irgendwas? Wiederbeleben brauchen wir gar nicht. Ja, hilft nicht. Andere Helden haben wir nicht. Jetzt schauen wir mal die Sachen an, zerstöre die Straßensperre. You're not allowed to bet on yourself. Easy, schau her. Richtige, absolut perfekte Entscheidung. Wunderbar, ab nach Hause mit euch. That's weirdly sweet. So, wie schauen wir da aus? Liefere einen großen Matcha. Ja, schau her. Haben wir gemacht. Easy, was hammer da? Und dann, wenn die nächsten ruhig sind, dann greifen wir sie wieder an. Sprenge. Na, ich seh schon, die Anforderungskreisel sind ziemlich niedrig. Ach, komm, Alter, wie soll man das machen? Da müssen wir ein bissel auf Risk, da müssen wir ein bissel mehr risky gehen. Hab ich schon gesehen. Es hilft uns alles nix. 3, 3, 2. Schauen wir uns das an. Oh, da hammer Glück. Fiddi, fiddi, Alter. Fiddi, fiddi. Herr Weber! Mir sind wieder zurück. Dere zurück. Hab ich sonst irgendjemand übersehen? Ich hoff nicht. Müssen wir ein wenig was. Du, das hilft jetzt sowieso nicht, das sag dir ich. Das hilft jetzt sowieso nicht. Jetzt greifen wir sie mit zwei, Alter, das werden immer mehr. Schickt so, ich muss mehr auf sie gehen, viel mehr. Erahne Coupés nächste Schritte. Int, weiche Coupés Angriffen aus. Mobility, triff Coupés Schwachstellen. Boah, leck, oder was? Wir brauchen Kraft, glaub ich. Erahne Ausweicher, Mobility und triff Coupés Schwachstellen. Wir brauchen das da. Wir brauchen Int, Speed, Kampf. This fucking rules. Eins nach dem anderen. Right by the roadblocks, weaken the bridge. Schicken wir da was hin. Jetzt müssen wir mal ein bissel risky gehen. Das hilft nicht. Eile zur Torres-Brücke, bevor sie einstürzt. Leihe Brickhouse deine Kraft, damit er die Brücke abstürzen kann. Cross your fingers. Oder die haben Synergy. Gell? Ah, das passt perfekt. As long as we steer clear of that one laundromat I'm banned from, this'll be fine. Besiege Mr. Fister, den Rotring-Lieutenant mit Angriffsverbesserung. Da werden wir Phenom an. Oh, dein Team wird im Szenario scheitern, wenn wir das voll machen da, oder was? Quite the odd couple. Und lass mal ihn weg, dann machen wir so. You aren't my typical romantic companion. Und dann werden wir an ein paar Stellen, werden wir leider scheitern wahrscheinlich. Da haben wir zwei, da haben wir vier. No, no one's in danger, but we paid good money for this service. What else could possibly be keeping you? Wohnungskrise. Die neue geschlossene Wohnanlage in Palos Verdes wurde in Brand gesetzt. Kein Zivilist aktuell in unmittelbarer Gefahr. Beschissen. Den lassen wir aus, das sag ich dir, wie's ist. Hat uns keinen Schaden gemacht, sehr gut. Wir warten noch ein bissel, immer schön brav Zeit lassen. So, wie schauen wir da oben aus? Oh, das schaut doch gut aus. Schau her, absolutes Dreamteam. Yeah, baby, we're the motherfucking bridge now. Hey, that Red Reaper named Smilemore took over the radio station. She's trying to brainwash the citizens. Dank ihrer Rotring-Implantate kann Smilemore ihre Feinde von allem überzeugen. Nur jemand mit großer mentaler Stärke kann ihren Tricks widerstehen. Ui, da schauen wir nicht gut aus. Da schauen wir wirklich nicht gut aus, weil sobald ich das jetzt und das mach, dann haben wir da über das X hier. Das ist irgendwie ein Scheißdreck. Also die Markierungen, ich brauch Charisma, darf aber nicht da drüber hin. Das ist irgendwie ein Scheißdreck. Frag mich, weiß auch nicht warum, aber es ist irgendwie ein Scheißdreck. So, sie hat fünf, sie hat fünf. Und schickt mir sie allein. Let's rip 'em up. Wie sollst denn das machen? Das werden wir wohl oder übel verkacken, fürchte ich. Aw, she thinks she's cute, doesn't she? Kim, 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 bleib stehen, bleib stehen, bleib stehen. Ja. Der war wichtig, der war wichtig, der war wichtig. Take a deep breath. Uh, sie hat Damage gekriegt. While you still can. Und sofort wieder jemand neu schicken, weil's eh nicht hilft. Oh, da wird gleich eins fertig. Ja, Mann, wie sollst denn das machen dann? Ja, mit unendlich viel Dusel. Sehr gut. So, wir kriegen mal ein Level Up. Wir geben ihm. Ja, es hilft nicht. Wir müssen ihn aus der Brotmisere rausholen. So, jetzt muss ich schnell sein. Half man, half bat, all freak. Jetzt haben wir schon ein paar Mal gehört, aber wir haben nichts mehr übrig. Schütze die Wohnungen wehrlosen, schwachen Zivilisten vor ihren übermächtigen und verbesserten Gegnern. Ja, Freunde der Sonne, da brauch ich Prism allein, mei, wenn wir ganz viel Dusel haben. We out here! Wenn wir ganz viel Dusel haben, schicken wir sie, weil's nicht hilft. Dang, I didn't know we had it like that. Hilft nicht, hilft nicht, hilft nicht. Und sobald sie frei ist, sofort sie angreifen und nicht das andere Zeug. Ja. Ja, mach's a wenig spannend, du Huren. Mit 19 %, dass mir da verkacken. Oh, mir kriegen ma bei weitem nicht so viel Schaden wie sie. Ich glaub, so dermaßen genau aufpassen brauchen mir gar nicht. So, ruht euch einmal schneller aus jetzt da. Ich brauch Heroes. Was da? Die Zivilisten laufen direkt ins Verderben. Gegen den Rotring können sie nichts ausrichten. Unterstütze sie im Kampf. Das tun wir lieber nicht. Bring sie in Sicherheit, überzeuge sie umzukehren. Da haben wir den nächsten Wert, das wird aber nicht hinhauen. Mit fünf oder so oder mit sechs oder was das ist, werden wir nicht recht weit kommen. Ne. Ne. Au, verletzt. Ah, so embarrassing. Das ist halt richtig ärgerlich, wenn da jemand verletzt ist, gell? Warte mal. Then they gotta go solo dolo when it count the most. We're just failing slower. That's how I feel, bro. They got us spread thin, bro. Hitting us everywhere. Can't get a win no kind of way. You're right. Hey, listen up. This isn't working. This is what they want. Okay, to send us to every corner of the city, spreading us thin, forcing us to travel back and forth. No more coming back to base between calls. Okay, we stay out for as long as we can. So your plan is for us to get more tired than we already are. Oh. He knows our procedure, so he's predicting our moves. So we need to switch it up, be less predictable. Z Team, what happens today will live on and... All right, we get it. First pattern we break will be the one where we say some inspiring shit, or try to at least. Affirmative on that. Be careful out there, team. Okay, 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 okay. Das heißt, man hat jetzt unendlich viel Zeit, oder was? Erst einmal ist ihrer da aufs Maul hauen. Finden, verhören, überwältigen. Mit der darf man keine Mobility haben. Finden Int, verhören Charisma. Sonar, Perfection. Heilen sie die wieder, wenn... If you are sure, I'm willing. Ja, da haben wir keinen Kampf. Let me fry somebody, please. Er ist schnell. Good. I need a break. Fight on, Phenomé team! Still ready to rock, baby. Am I ready for this? Das mit dem X ist so eine, das ist nur nervig. Team first. Geht nicht anders wie so. Still on my feet. Sonst sind wir beschäftigt, ne? So schnell raus, wie es geht. Rette die Zivilisten aus dem Con-Air-Flugzeug. Can-Air-Flugzeug. Zerstöre alle Rotring-Automaten, erreiche die Zivilisten, bevor die Automaten es tun. Nehmen wir sie. Fuck it, I'm there. Sie. Kraft haben wir, glaub ich, genug. Guess what? Easy going. So, schauen wir mal, was da passiert. Die werden wir schon down kriegen, die alte Mistmatz, die alte. Wait, Beefcake? Didn't we fight her last week? She was the one attacking the Frigo's base. Rotring-Lieutenant mit erhöhter Robustheit namens Muskelprotz. Schlag Muskelprotz hart. Schlag Muskelprotz schnell. Dann tät ich doch mal vorschlagen. Phenomenal! Sounds good. Sounds good. So, Hauptsach sie kriegt jetzt einmal ordentlich Damage in die Fresse da. Kann gar nicht schnell genug gehen. Komm bitte. Bleib stehen. Ah. Sorry, love. It's nothing personal. Auf die Gosch. Erahne, weiche Angriffen aus, triff Coupés Schwachstellen. Wir haben alle so genudelt. Da warten wir jetzt ein bisschen. Da warten wir jetzt ein bisschen. Da brauchen wir Int und Speed. Ja, Int, Kampf. Zweitens, wart einmal. This is a... Da müssen wir auf den Visible warten, das hilft net. Scary. Das sitzen wir aus. Was haben wir da? Ah, das schaut richtig gut aus. Sehr gut. So, wo haben wir noch ein wenig? Schafft ma aa leicht. Heilen net vergessen, ja, ja. Ready, set. Oh, ich hab ganz furchtbar wenig Zeit zum Heilen. You fired me. Was ist denn? First mistake. Was ist denn jetzt passiert? Warum tut's denn das? How'd Sonar turn out? Let me see for myself. What's happening? Probieren wir's so. Wenn sie's schaffen, dann heilen sie sich. Aber sie ist ja gar net verletzt. Make way for me. Wir probieren's. Thanks. Wir probieren's. So, was haben wir da? We've got a plan, but we need backup. Ja, jetzt wird's ein wenig stressig. Rührautomaten steuern auf das Rathaus zu, baue eine Falle, um ihre Zahl zu verringern. Baue eine Falle, klingt nach Int. Need some wings? Rotring-Automaten steuern auf das Rathaus zu. Ja, und was soll ich jetzt da tun? Hä? Klingt ein bissel nach Speed, hä? Not making any promises. Probieren wir's, probieren wir's, probieren wir's. Kriegen wir schon, kriegen wir schon. Er ist Depri as fuck. Was ist mit ihm da oben? Weiß man nicht. Drei, drei. Red Ring has attacked the Vincent Thomas Bridge and is now escaping on the USS Iowa. Rotring flieht auf der USS Iowa, stelle sie, bevor sie entwischen. Da brauchen wir Speed. Wir haben nicht so wirklich Speed, gell? Er hat noch einen mehreren und dann tun wir Prison mit rein. Los geht's. So, haben wir sie angegriffen? Bitte Erfolg, bitte, bitte. Ah. Oh, shit. Ah, fuck! Handle klug. Was haben wir da? Sieben. Wird nicht gelangen. Robbie, I'm not doing so hot. Sonar, you gotta dig deep. I've dug all I can, man. Der Sonar ist kaputt, das ist ganz schlecht. That sounds like quitter talk. Didn't know Harvard grads were quitters. Das ist ganz furchtbar schlecht. Das sag dir ich, den heilen wir sofort. Take that back. Wieso hab ich jetzt auf einmal diese Dinger wieder? I will. After we win. That's much better. Wieso lebt er denn jetzt wieder? Wen heilen wir? The Prism. Sie. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Ah! Erst einmal sie angreifen. Schaden immer besser als Def. Finden, verhören und überwältigen. Alle außer Speed. Dann nehmen wir ihn. Holy shite fuck. Holy shite fuck? Was? Ach, die haben alle so im Arsch. Finden und verhören, finden, Int, Charisma und Kampf. Ne? Und einen von denen, Serious heat out there. und einen von denen zwei heilen wir. Let's go another round. Ihn heilen wir. Geht nicht anders. Hilft nicht. I'm really gonna enjoy this. Schauen wir da hin. Wir sitzen auf der Brücke fest. Die Vincent-Thomas-Brücke stürzt ein. Rette die Zivilisten, bevor die Brücke einstürzt. Stinkt ganz, ganz, ganz stark nach Holding strong. einem Job für den Golem, der sich selber auffüllt. Aber wir können uns auch nicht so wirklich leisten, dass das ins Höschen geht, gell? Now we're talking. Können wir uns nicht leisten, Kinder. Greifen wir eigentlich sie grad an? Brückenrettung, Rotring verfolgen. Ja, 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 passt schon. So, Kim. Kim. Ja, das ist doch gar nicht. Oh, what the fuck is this? I've got you. Wait a second. Blazer. Slumming it with the Phoenix program. Oh, damn! Blazer's here! It's funny. I see you in trouble and I just can't help myself. Well, that's great because I'm Da kommt von links einer mit einem Dropkick. Ah, I was not expecting to see my former lover at a time like this. Das war die „Ich komme aus dem Gefängnis-frei“-Karte, ich hab schon gesehen. Red Ring stole one of our newscopters. They're firing down at civilians. Verfolge den Hubschrauber, halte den Kugellager auf die Stadt stand, bestimme einen geeigneten Landeplatz. Speed, Int, Kraft. Wieso Kampf? So, der hat alles. Let's get lucky. Jetzt gibst mir noch jemanden mit. Feeling fresh. Nothing beats the original, but this will have to do. Consider my feelings next time. Blazer is richtig krass, ja. Aber ich möcht sehen, ob ich das. Haben wir jetzt da keinen, der Kraft hat? Ich flipp aus. I'll do what I can. Yes! I've always wanted to fuck with a helicopter. Der war wichtig. Ich glaub, einmal müssen wir's, glaub ich, noch treffen. You heard the man. One last push. Einmal noch. Gib ihr alles, was du hast. Goddamn city after this shit. All gas, no brakes, baby. Ma'am? Okay, you. Rein da! Rein jetzt da! Los! Für genau das wollt ich sie nämlich aufheben, dass wir die nächste Runde ihrer schicken und dann Brückenrettung, die sind mehr als gelungen. On fuego. Schauen wir richtig gut aus, wir schauen wir richtig gut aus. Einigermaßen gut schauen wir aus. Da sind alle beschäftigt. Jetzt warten wir mal, bis sie da auf die Fresse kriegt. Und dann schauen wir weiter. The Red Ring has overwhelmed me. I need immediate assistance. Dringe mit Equilibrium in die Rotring-Basis ein. Was weiß ich denn, oder? New me fucking rocks. High risk, high reward. So, jetzt mach die alle platt. Also, du brauchst den wirklich. Hey, great work, team. Couple more calls. Also ohne Blazer wird's schwierig, die zum Schaffen. Volle Kraft voraus, Baby! Los Angeles beschützt. Achievement kassiert. Haha, so, aufgepasst jetzt. Not good, bro. Critical systems are down. Please evacuate the building. This is not a drill. Backup generator? Should already be on. No. Chase. Oh no! Dann muss ich wieder 100 prüfen. Gut, dass wir den starken Hawaiianer bei uns haben. Das ist der Driftkniedel. Komm, wurscht. All right, take care of him. trusted you, Izzy. You were wrong for this. I defended for you. Fucking put me down! I didn't do anything! No! No! I caught you! I caught you red-handed. You think I'd let you catch me if I was doing that? Use your head! Hey, hey! The fuck is going on? She tried to steal your mech suit. Oh, fuck off! It break my heart, bro. But Vizzy is a traitor. She played all of us. That's not what I was doing. Nah. Trying to help you. I trusted you. Never again. Whoa, whoa, whoa! Holy shit. Is that the real? Sabrina Keyes to steal the car, but I stop her. You fucking idiots! You need me! You brought the Astropulse. You already do enough. You don't know what's coming. What are you talking about? She bring them here. Fuck. We under attack. Watcher, go and get the power back. You need my help. You helped enough. I going. No, wait. Here we go. Royd, I need my suit running. It's the only chance we have. They have jammers up. You're not gonna be able to call out or call in. It's why this place isn't already swarming with heroes. You sure know a lot about the plan for someone not involved. Look, they tried to recruit me. Of course they did. But I said no. Bullshit. Watcher, I go get the power back on. I moved your Mecha Man suit to the rec room. Here. Take this. We're fighting the Red Ring, Royd. I'm not walking away from fucking yoga. All I got, brother. Hey, don't listen to her kind bullshit, okay? You keep her tied up. I got some pepper spray you can borrow if that's not enough. All right, untie me. What? Why are you looking? You didn't lie to me, but you didn't tell me the truth. I'd love to sit here and explain it all to you, but a pile of Red Ring assholes are streaming into the building right now. I just don't understand why you wouldn't tell me. I was worried Shroud would come after you. Well, he did. So if I gave it to you, he'd have the pulse right now. I was trying to protect you. Yeah. Well, the internal bleeding I've got from your old boss isn't making me feel all that protected right now. Thumbstick. What? It's his name, 'cause he sticks you with... They're all fucking idiots, Robert, but they're dangerous. I'm not fucking around. Untie me. He looks stupid, but he is a killer. You don't have powers. You need my help. Just let me help. Please. Squad, you know what time it is. Umfrage Duo. Losbinden? Fragezeichen. Ja oder nein? Umfrage startet jetzt. Ich weiß nicht, wie weit das is im Stream, halt sowieso ein bissel dann, vor allem nach 1,5 Stund, 2 Stund, ein bissel hinten. Soll ma die alle losmachen? Also jetzt steckt ma eh schon knietief in der Scheiße drin. Ich glaub, dass ma's dreimal verteidigt haben. Ihr kriegt Zeit. Noch 30 Sekunden. Stimme kannst du übrigens abgeben im Chat. Wer's nicht weiß, ich weiß nicht, wie man am Handy einen Chat her tut und so weiter und so fort, aber im Chat ist eine Umfrage, da heißt's losbinden, ja oder nein. Aber die Zeichen sind sehr deutlich. Wir haben 82 % Ja und 18 % Nein. Du hast sie schon gezüngelt, das wird jetzt unfair. bissel schon. Aber da ist die Anzahl ist sehr deutlich. 80 % sagen, ja, wir binden die Alte los. Wir binden die Alte los, meine Damen und Herren. God damn it. All right. Oh. Entschuldigung. Mal die Umfrage noch beenden, damit ich das Ergebnis in den Chat reingeschissen krieg. So. What are you? I'm looking for something to cut you loose, but his toolboxes are locked. What did he do that for? Oh, I fucking wonder, Vizzy. Why would he lock up his tools around invisible criminal thieves? Robert! Oh, great. Bruder, wenn du mir jetzt erzählst, dass der ultra nette Hawaiianer da dabei ist, dann krieg ich en Vogel. Jetzt pass, Obacht. Mir ist jetzt das nämlich sehr, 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 sehr komisch vorgekommen, dass der Hawaiianer so dermaßen überzeugt davon ist, dass sie eine Verräterin ist, obwohl es eigentlich gar keinen so einen richtigen Grund dafür gibt. Wenn man mal so drüber nachdenkt. Deswegen hat er se auch sofort festgebunden, deswegen han alle seine Werkzeugkoffern. Der Verräter ist der Hawaiian-Dude. Deswegen ist er auch so beschissen übernett. Good. Sag ich! Are we in kindergarten? Die geile Kindergartenschar. Jeder hat's gehabt. Schnippi hat's geheißen. Na Leute, der Horror-Oktober ist schon lang vorbei. What the fuck was that? Hold it in, dude. Hold it in. All right. Fuck. Fuck. Come on. Come on. Fuck. Fuck. Come on. Oh, God damn it. Come on. Damn it. Come on. Why would you even need the key card for this stupid shit? I hate this place. God, come on. Open it. Come on. Fuck. All right, all right. Fuck it. Ja, er muss wirklich zum Pissen. Okay. Okay. Oh. Oh, thank you. Oh, yeah. All right, God, thank you. Little lady. Little brother. Die wächst wie Sau. Was war denn da jetzt? Okay. Hey, nice job. Nice job. Why are his nuts out? Oh, thought that was normal. Das hab ich mich auch grad gefragt. You mind helping him? Why would you crinkle cut your balls through your zipper if you don't have... What are you asking me? Can you just put his dick away? Feels like the dignified thing to do. Dignified for who? I know the guy a little, and it's bad enough he's unconscious. Niemals klang ich dem sein Pimmel an. Absolutely not. No way. Really? And what part of not wanting to touch this man's dick and balls do you think I'm unsure about? Fine, Jesus. That's disgusting. Warum? Okay. Doesn't even bother me. Warum? All right, go get your suit. Wait, shouldn't we stick together? I hate it when she does that. Das ist die fette Endschlägerei, oder was? Herr Mona wird, ich hab das schon gelesen, merci dir, aber mir hängen da halt keine 2 Stunden POI mehr hin. Merci dir. Aussetzen im Anzug, da warten wir seit acht Folgen drauf. Nisse, viel Spaß. Grandios. Oh, ist er is er doch net der Bese. Steckt er doch net mit drin. Es war ja irgendwie schad gewesen. Der Quicktime-Event-Boss is da. Der bin ich. Wahrscheinlich überseh ich wieder die Hälfte. Mecha Man! Oh, this is the premium package. Roy, you really outdid yourself. The man is mecha again. Just like riding a bike, huh? Jetzt, Spackos verdreschen! Here we go! This is great. Kommt der wieder mit seinem kleinen Zipfel daher. Obviously, the suit doesn't work without the Astral Pulse, so it is really nice of you to bring it to us. Your dad would be so proud of you if he wasn't dead. 'Cause Shroud killed him. Like he's gonna kill you. And all your friends. And break their fucking arms! Right. Sure. We can break all their arms right before we kill them. Super weird crime scene. Or just give us the pulse and we'll let you live. With broken fucking arms! Of course. Both arms! Each! Each one gets broken! Everyone gets it, okay? We see the casts. Come at me, bro! Show some respect, bro! Come and claim it. What a fucking dork. Wait, why am I a dork? Oh, you're telling me you're not referencing... Who says claim? I do, motherfucker. I'm not referencing shit. Kommt und verlangt nach ihm. It's a Mecha Man original. Seh ich ja, das Herr-der-Ringe-Referenz. Crazy, right? It's like real big, but super quiet. So cool. So fucking cool! Unangenehm. Your dad said he'd help me build a mech if I helped him build the Astral Pulse. Just another promise he didn't come through on. Okay, that's what this is all about? You needed it to power your stupid spider shit? It's not stupid. Come on, kid. Using the pulse to power a mech is like plugging your cell phone into a nuclear reactor. No. I'm gonna use the pulse to change the world. That plan is gonna be hard to pull off after I kill you. Oh, they don't like that. Raketenhagel! Jetzt gibt's die fetten Dresche! Okay. You all right, brother? Schaut noch net so gut aus. Oh oh. Plasmanetz, Streubomben. Erstmal Streubomben ins Gesicht. You trying yet? Or is this just a warm-up round? Das ist der Bongo Bongo aus Zelda. Oh! Oh. You were late. My calculations had you showing up 30 seconds ago. Ruhe jetzt. Wir sind gerade im Finale. Jetzt ist mit Donations der Abflug jetzt. Merci. Tell you how boring life is without surprises. Well, then it's a good thing I can't even predict what these idiots are gonna do. Stimmt, warten die anderen alle. What the fuck? Ah. Here we go! Fledermaus! Wir können nicht halten, das ist Fledermausland! Geil! Yo bin kin sah. It doesn't matter if I'm fighting one or all of you. The outcome is the same. Jetzt. Ja, warte einmal! The best SDN has to offer. Sie hammer ja aa noch. Too slow. Was too slow? Psst. I hope my saving you from collision was appropriate. It was phenomenal. Ja, Golem, bring ihn dort nochmal! You know, I definitely had that. Oh, great. Well, I'll just go then. There's a bitch. We never finished our dance, Mecha Man. Actually, I got the guy for you. Wow, you really think this little fucking lucky charm is a match for me? Oh, na. He's got a special move. Oh, no. See ya. Man sieht's net, oder was? Na! Ja, den Special Move. Ja, ich kenn den Special Move. I see you. Robert, this isn't working. He knows our next move before we do. Und was tun wir da dagegen? I've never been more insulted in my life. You fire me, a literal assassin, for some moronic bumfuck bat boy? He shits in the parking lot. Did you know that? Ask the cleaners how much guano they come across. Ciao, By the looks of things, I made the right decision. Funny, but you might not like how it looks in a minute. Coupé! Stop! You're not the boss of me, bitch. So you don't get to tell me who and who not to murder anymore. Hey, we're your friends. Please, this isn't you. Help us stop Shroud and earn your spot back on the Z team. Fledermaus is so geil. I thought I had friends, but you made me realize I never actually did. So now, I'm just doing what's right for me. Ja, dann bringen wir die halt um jetzt dann. Wir müssen es bleiben lassen. Z-Team. What a stupid name. Those wings of hers are a problem. We'll try to get you an opening. Wieso ballern wir sie nicht einfach mit Lenkraketen über den Haufen? Oh, ich hab verkackt. Ich hab verkackt. Das ist aber dermaßen schnell gegangen, dass du den Vogel kriegst. Ausgekickt. Now! Gnapskistel. Du, awwer Schwert! Des is schun gscheit einfach. What the fuck, wer is sie? Es is so gut! Ja! Batscherli abgschnitten. Ja, musst du mit der rechten schleidern, hilft eh net. Oh, maybe if you grip it with the 7 and hold it with... Yeah, you know what, fair enough. Ja, Scheiße, ich hab mei Handy in der Maus. Nein, ich hab mei Schwert verloren. Oh, oh. Wait. No! Oh. Oh. Oh, oh. Mann, ich mag mir des anschauen und net irgendwelche behinderten Quicktime-Sachen mache. Ich seh gar net, was passiert. Sieht net gut aus. Wenn er mit seinem Scheiß natürlich die ganze Zeit weiß, was mir tun, das ist natürlich ärgerlich. Oh oh. Was war das? Was war das? Shroud's got a new suit now? What the fuck? How long was I out? Wo kommt der her? Blazer? You're not the only one who wasn't born with powers. My powers come from that amulet. Holy shit. Look at you. Oh, what? Look at you. Oh, shit. Yeah, look at me. Shit, no, look out. No. Blazer always did have a soft spot for helpless losers. Fuck off. Ah, fuck off. Shit. Jetzt zieht's den Kasperl aus seinem roten Auge aus und der schluckt's. Ah, ja, ja, das Ding auch eingackerl, ich weiß net. Jetzt eskaliert's ja komplett. Kann man net helfen, Fledermaus is die geilste. What the fuck? I'm helping! Der eigene Bratzen is aber net schön gehen. Hat das Ding knirscht, ey? Gute, gute Frage. Ich glaub schon. Echt, den darf ich auch net sehen. Echt jetzt? Phänomen! Jetzt bringt's den Idioten um! Ah, immer schön auf die Fresse. Hier rüber, Supergeistbombe! Ich glaub, war der Roboter Kamehameha. Aber Kopf wegschießen is okay, ja. Und den anderen abstechen is auch okay. Aber das, wenn wir machen, dann haben wir raus. We fucked them in the face. Die Füße. Let's go again. Anybody wanna go again? Yeah. You alive? Nice. You too. Nice. New look. Why? What happened? I still look good, right? You're like a French soccer player who's going through something. Stop! What? No, what? I fucking... What? Track star. Well, that is a surprise. Please. What? Hey, Elliot, put him down. Oh, this fat fuck. Boah, du Hurensohn. Boah, leck. Ich rast komplett aus. Why is everyone so tense? Don't worry. I'm not gonna drop him. 'Cause track blondie there'll just swoop in and catch him anyway. So yeah, no. If I'm killing this dog, I'm gonna be sure. Alter, was? Know this. If you hurt him, you will die. No shit. So, why don't you, and only you, Robert, fly your father's suit up here and give me my fucking astral pulse? Oh, and if the rest of you could surrender, that'd be helpful. Come on out. Don't be shy. Was möcht er denn mit dem eigentlich? Haben wir das irgendwann einmal eigentlich zu hören gekriegt? There he is. So predictable. I knew this little sloppy guy is your weakness. I knew you'd fall for, what is it you call her? Invisigal. That she'd steal that soft heart of yours like everything else she's robbed. That's why we planted her here. Yeah, she works for us too. She gets two paychecks for the same job. Look at her. Holy shit. Oh, she's embarrassed. So, all that to say, there isn't a thing you can do that I haven't modeled out. And once I have the pulse, I won't need to predict. I'll just know. So don't fuck around, Robert. Not right now. Same time, I just want a fair exchange. Just don't be an idiot and try to give me the shitty prototype. I'm a bad person, but I'm a man of my word. Give me my pulse, and no harm will come to your stupid dog. You all hear that? I've been through all the game theory on this moment 1,000 times. I'm not steps ahead, I'm miles. So, don't fucking test me. What the fuck is this, Robert? You said you wanted the Astral Pulse. I gave it to you. One of those is it. They look fucking identical, Robert. Look, you're right. I can't outsmart you. Because, you know what? I'm not a smart guy. So the only way to keep you from knowing what I'm doing is to not have any idea what I'm doing. Which is how I feel all the time. But I trust my gut and I take my best guess. Just like you used to do. Before you plugged all those fucking Christmas lights into your head. Before you were afraid to make your own decisions, Elliot. Jetzt werden wir aber persönlich. Maybe we wait till we get home? Shut the fuck up! Ja, gsessen. Fuck you. That was worth the wait. Feel that, you fucking fucks? I told you! I fucking told you, clowns! You feel the power? I see it now. I can see it all. It's all there. Every permutation. Every... Uh-oh. Fuck! Wait. Just a hunch, but I'm starting to think that you guessed wrong. No, no, no. It's just... You know, someone has to clean it up, right? You son of a bitch! Don't be mad. You lost. It happens. Sorry, kid. We both lose. Ja, es ist... I guess I can still be surprised. Bitte lass mir auswählen, was mir mit ihm tun. Please. Wer sich da jetzt beschwert, der vergisst einen unfassbar wichtigen Satz. Ich glaube, er ist von Batman himself. Wenn ich den jetzt umbring, bleibt die Anzahl der Mörder auf diesem Planeten gleich. Das is a Superheldengespiel, Leute. Leute umbringen können wir in alle anderen Spiele. Und das Spiel transportiert so viel gute Messages. Da passt das ganz gut, glaub ich. How am I the one on a stretcher when you look like hammered shit? Be that as it may, you did get shot by a gun. Hospital check is pretty customary after that. It didn't hit anything. Bullet went straight through. Yeah, about that. Quick hero lesson. When you jump in front of a bullet, you're supposed to actually stop it. You know, it's kind of the whole point. Who's the top dog now? I think some would even say hot dog. Hot dog over here, finally pulling her weight. What the fuck is this? Maybe you should let a nice moment be nice every now and then. Okay. Okay, chill out, weirdos. Are you okay? Do you need anything? This is just a precaution. Look, all of this was a real clusterfuck? Shit show, actually. Clusterfuck trifft's richtig, ja. I was gonna say poop show, but I'm trying to Totaler Kot! Wollt ihr den totalen Kot? Working. I hope the fact that I've always rooted for you makes up for ever doubting you. It does. I don't blame you. I mean, look how untrustworthy she looks. And then they fucked. There's always a home for you here, Courtney. Zu dritt. I appreciate that. So, here we are. Looks like you did it. What is the "it" you're referring to? A lot, really. You're not a bitch, apparently, at least according to them. Oh, what do they know? Very little, yeah, but there's also all that, you know, really heroic shit you did, saving my life and all. That was cool. Does that make you a hero now? No. I think it might, though. Told you to believe me. Yeah, I fucked up. Yeah, you did. But I forgive you. Well, I will not forgive myself. Oh, and you shouldn't, obviously. Oh, you got something on your... Oh, is it blood? I'm a bleeder. Ooh, someone is attracted to Robert. You lock that down, Robert. It's never going to happen again. Is it still there? All right, let's do it. Take care of her. Ich bin Blute. Auf einer Trage geküsst. Anscheinend kommt das auch nicht immer vor. Aber Achievement kassiert. Holy shit. She took a bullet for Robert. Something I would never do. It was a targeted attack by Shroud and those miserable jerks, the Red Ring. There's a story out there that Shroud was captured by not a superhero, but an SDN dispatcher. Care to comment? Got him. That was funny 'cause he doesn't talk much. I see you. That was good. Wait, what was the... There's a story out that... Oh, yeah. I can confirm this story is true. I cannot confirm who this individual is. I can confirm he's a badass motherfucker. Oh, shit, can I not cuss? It's fine. We can bleep it out. Well, then shit, that's the only reason I'm talking. Point the camera over. These are the real heroes right here. This is the team. Der kleine Stressstumpf. Zeigt mir bloß den Kopf. Does your team have a name? Z-Team! Z-Team! These fuckers are the best heroes in the whole motherfucking SDN. Actually, I'm hearing now we can't bleep the curse words. Reporting live from SDN Torrance. Back to the studio. We did good, huh, brother? Z-Team saved the day. We get you returned to the Mecha Mans. Defend SDNs. I couldn't have done it without you. Seriously. All the work you put into the suit is what made this possible. Nah, nah. It's not the hard part, fella. All you guys do the hard things. Well, no. Obviously, you can do that stuff too. I saw you were throwing those Red Ring fuckers around like graduation caps. No joke, I started to feel bad for them. It was mesmerizing. Yep, that was a fun scrap for sure. I'm get some sleep, bro. Lot of cleanup tomorrow. Good job, Mecha Man. Tut mir fast ein wenig leid, dass ich an ihm gezweifelt hab. Over here! Whoa, hold on, you got the wrong gal. She's with us. No, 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 must be some mix-up. Easy mistake. I mean, she looks scary. What do you think? Did they earn a pardon? Is that my call? You're the one that'll have to work with them. Again. Vergeben, vergessen. Nah, I'm good. I'm happy with the team we got. A delicate balance. Yeah, that and I hold grudges. Hurry it up. Weg mit dir! Hey, so you maybe got an extra one of those? I do, actually. Really? I wasn't, I mean, where'd all the extra beers come from? Oh, there's a ton of booze in the rec room. That's where they got it. I'm honestly shocked it hasn't turned into an issue. Oh, shit. No powers. I got it. Forced to open beers like a normie. I'm getting drunk like a normie, too. I've had half a beer and I'm already feeling it. So, is that permanent? Nah, he's borrowing it until we can figure out a different solution for his issue. Right, the whole being on the brink of death issue. That's the one. Well, looks like he'll enjoy while it lasts. You did a great job. With them, with Invisigal. She really stepped up. Took a bullet for you and everything. I wouldn't have put my money on this team being the one to save SDN, but here we are. Yeah, they deserve to be celebrated. Hopefully it doesn't go to their head. I wouldn't count on that. That was quite a kiss she laid on you. Gonna have to talk to HR about that. Oh, shit. Yeah, I hadn't thought about that. I'm joking, Robert. Relax. Cool. So we're good? Yeah, more than good. Make her happy. 'Cause God knows she's fucking miserable. So does this mean the team's off Monday? I was just trying to figure that out. Robert sucks. Robert sucks. Robert sucks. I think you might need to go. I need to take this, young man, if you don't mind. By all means. No. That's new. You were right. I was wrong about Vizzy. She didn't actually kill me, just almost. Now, let's see if I can make you throw up. Wait, what? Okay, okay. Okay, yeah, yeah. Wait, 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 let me get a picture. Over here. Somebody else take the picture. Okay, what's happening? Okay, stop. Wait, are we taking a picture? Are we taking a picture? Wer ist es? Yeah. Thanks. Hey, are you taking a picture? What's happening? Okay, that's enough. Let's be careful with your dispatcher. Careful, everybody. Whoa, whoa, whoa. Okay, instantly painful, actually. Was ein verschissen grandioses Spiel. Was ein unfassbar gutes Spiel. Eine in sich geschlossene Geschichte, kein beschissener Cliffhanger zu Teil 2. Wenn einer kommt, dann kommt er einfach. Grandios. Punch up, bester Mann. Bester Charakter? Das is wirklich schwierig zum Sagen. Kann ich so net sagen. jeder Charakter für sich. War super. Da war keiner dabei, der nervt. Da war keiner dabei, der wieder irgendwie mit Gewalt beschissen gschrieben war. Jeder Charakter hat so sei Gschicht gehabt. Und jeder war irgendwie cool. Also jeder! Der Hund, mir, Blazer war cool. Alle die Helden, die mer gehabt haben, waren cool, auch wenn's mit dem Flamber am Anfang nicht so ganz geil ausgeschaut hat, aber der is halt so. Grandioses Spiel. Ich weiß gar nicht. Ich hab die Uhr schon im Blick, Herr Speckmeister. Ich seh schon, dass 10:45 is. Aber man kann bei dem Spiel im Abspann schon einmal laufen lassen. Wenn ich natürlich einen nehmen müsste, dann war's natürlich der Hund, is ja klar. Sogar der war in die Geschichte mit eingebaut. Also so richtig, richtig grandioses Spiel. Grandioser Antagonist. Du und 61 % der Spieler habt Shroud getäuscht, indem ihr ihm beide Astralpulse gegeben habt. Das glaubst du aber selber nicht. Du und 37 % der Spieler habt Gnade walten lassen und Shroud verschont. Ja, haben nicht so viel im Kreuz gehabt. Mich tät natürlich interessieren, wie er ihn umbringt, aber mei. Du und die Hälfte der Spieler habt eure Meinung geändert und Shroud nicht getötet. Ja, was jetzt? Du und 87 % der Spieler habt Invisigal vertraut und sie losgebunden. Ja, da haben wir schon genug in der Scheiße drin gesteckt. Du und 68 % der Spieler habt Invisigal unterstützt und sie dazu gebracht, sich dem Heldentum statt dem Bösen zu verschreiben. Du und 56 % der Spieler seid in Invisigal verliebt. Ja, jetzt chill einmal. 72 % der Spieler habt Coupé besiegt und Los Angeles gerettet. Tja, 28 % haben wohl versagt. Du und 77 % der Spieler habt zuerst Sonar vor Waterboy gerettet. Ja, aber der Sonar mehr kann wie der Waterboy in der Regel. Du und 4 % der Spieler habt Coupé ins Gefängnis wandern lassen, indem ihr sie nicht gedeckt habt. Ich wüsste ja nicht, für was, dass man die, sag mal, hä? Hab ich irgendwas nicht mitgekriegt? Wen zur Hölle, wieso sollte man, warum sollte man das tun? Du und 56 % der Spieler habt die Kaffeebesorgung erledigt. Du, ja, ich kann mich daran erinnern, du und 63 % der Spieler habt Invisigal dazu gebracht, Thumbsticks Schwanz wegzustecken. Dein am häufigsten eingesetzter Held war Prison. In der heutigen Schicht haben wir besser abgeschnitten als 70 % der Spieler. Du hast die Kräfte eines Helden 100 Mal aktiviert. Als Durchschnittsmensch hat dein Robert alle immer im Ungewissen gelassen, was er als Nächstes sagen oder tun wird. Dein am häufigsten eingesetzter Held war Sonar. Du hast in allen Schichten besser abgeschnitten als 80 % der Spieler. Du hast die Kräfte eines Helden aktiviert, 314 Mal über alle Schichten verteilt. Dein erfolgreichster Held war Prism. Du hast den perfekten Helden für den Anruf geschickt, siebenmal über alle Schichten verteilt. Du hattest bei einem Anruf nur knapp Erfolg, fünfmal über alle Schichten verteilt. Deine erfolgreichste Schicht war Episode 8, Phase 2. Dein stärkster Held, Flambae. Krass. Meine Damen und Herren, das war Dispatch. Und jetzt, wo Sie alle nach dem Gameplay wieder schleichen, ich weiß ja eh, wie's läuft, smashen Sie noch schnell den Like-Button. Wichtig. Das war der letzte Gaming-Stream in diesem Jahr. Perfekter Abschluss, grandioses Spiel. Extras, was haben wir da? Art of Dispatch. Da seh ich schon wieder halb. Ach, das ist das digitale Artbook, ja, das hab ich nicht. Es gibt sogar ein Comic-Heftel davon. Oh, da haben sie aber alle ziemlich nackert, du. Ziemlich viel Nacktness seh ich da. Comic-Hefte, Deluxe Edition. Was ein grandioses Spiel. 10 vor 11 is, Kinder. Wer ist denn noch da? Ist überhaupt noch jemand da? Film ab 18, bitte. Auf einer Skala von 1 bis 10, 10. Da gibt's nichts, was schlecht ist in dem Spiel. Nichts. Absolut nichts. Selbst wenn man nix mit Superhelden und Comics oder sonst irgendwas anfangen kann, das ist eine unfassbar gut geschriebene Story, es sind unfassbar gut geschriebene Charaktere, was ich in die letzten 10 Jahren in Kino und Comic und sonst wo nur ganz furchtbar, furchtbar, furchtbar selten gesehen und gehört hab. Ich wüsst halt nicht, was ich kritisieren tät. Ich wüsste es nicht. Selbst das Gameplay mit dem Zeig da umeinander schicken ist was Besonderes, das hab ich so noch nie gesehen. Für das, was es sein will. Ja, wenn mich jetzt jemand fragt, was ist denn besser, das Patch oder Elden Ring, dann muss ich ihm eine runnerhauen und fragen, bist behindert? Aber das hier ist ein 10 von 10 Spiel. Der Humor war da, es ist erwachsen, es ist saugut gezeichnet gewesen. Ich bin mir zwar jetzt die letzte Stunde ein bissel blöd vorgekommen, weil ich nur da sitze und mir denk, es fühlt sich ein bissel an, als tät man miteinander eine Serie schauen und ich sag gar nichts, aber was soll ich machen? Der Antagonist war nicht schlecht. Kein Charakter war da schlecht oder nervig oder irgendwie komisch. Nicht einer! War schon arg bunt am Anfang, hat sich aber gemausert. Ich weiß, was du meinst, das Gefühl hab ich auch gehabt. Es waren auch mal originelle Helden, Antihelden. Ja, lauter! Ich hab am Anfang so ein bissel Angst gehabt mit, ja, das ist der Iron-Man-Abklatsch. Ja, er ist, wie heißt der von die Fantastischen Vier? Flamme? Ich weiß nicht. Flammen-Abklatsch, das ist der Abklatsch, das ist der, alles auf Wish bestellt. Überhaupt nicht. Überhaupt nicht. Aber wer ist der Typ im Katzenkostüm? Das ist wirklich gute Frage. Der Mechatronic schreibt: 10 von 10, auch mit den Missionen mit die Punkte, an dem die scheitern, wenn du zu viel Int mobili. Stimmt. Das ist ja nur nervig. Das ist ja Human Touch. Richtig, so heißt er. Ist richtig, dann geb ich dem Spiel 9,8. Weil die Dinger waren wirklich nervig. Ich brauch Kraft, darf aber nicht über 8 hinauskommen, so ein Kass. Saugeil, 10 von 10, Charaktere waren super, geil zeichnet und Story ist auch mal was Neues. Ja, gut, ob's jetzt eine neue Story war. Bösewicht, möcht das Ding haben. Gib. Und ich bring euch alle um. Aber die Geschichte war gut. Ja, die Geschichte haben wir schon tausendmal gesehen. Aber wenn die Charaktere drin gut sind, ja, mir ist halt nicht scheißegal nach 10 Stunden Gameplay, ob die Invisigal jetzt da uns verrot oder nicht. Es ist mir halt nicht egal. Wenn das ein absoluter Behindertencharakter gewesen wäre, dann hätt ich gesagt, pff, ist mir doch scheißegal, da, hier, bring ich die auch um. Ja, es ist so ein bissel wie ein Suicide Squad. An das hat's mich auch die ganze Zeit erinnert, ja. So ein Anti-Helden-Ding halt einfach. Das funktioniert immer gut, das macht immer Spaß zum Anschauen. Und wenn das so umgesetzt ist. Meine Damen und Herren, das war er, der letzte Gaming-Stream für dieses Jahr. Wir sehen uns noch diesen Mittwoch, 20 Uhr, zur Bledschmatz-Weihnachtsfeier wie jedes Jahr. Da sitzen wir uns her, tun wir ein wenig Glühwein düdeln, schmatzen wir über, was tun wir nächstes Jahr, was haben wir dieses Jahr da, schmatzen wir über was weiß ich, über was wir schmatzen, ist eigentlich scheißegal. Da gibt es keine Themen vorgesetzt. Und Wölfchen sagt, der Dude im Katzenkostüm heißt übrigens Mister Whiskey. Ich frag mich, woher ihr das alle wisst. Herr Beckmann, schöner Abschluss, richtig schön war's. Ich hau mich hin, schönen Urlaub, frohe Weihnachten und guten Rutsch an alle. Im Moment hab ich nix Urlaub, ich hab noch keinen Urlaub, wir sehen uns am Mittwoch noch. Hallo? Ist nix, was ist da los? Hauptsache, es lassen sich mit Season 2 Zeit, um das Level zu halten. Das war das Allerwichtigste, ja. Wie findest du den Divinity-Trailer? Kann ich nix sagen dazu, das ist ein Cinematic-Trailer, die schau ich mir nimmer an. Meister! Welcher Trailer hat dich am meisten gestickt bei den Game Awards? Gar keiner. Sag ich, es ist gar keiner. Nirgendwo Gameplay. Mich interessieren keine Cinematic-Trailer mehr. Noch viel weniger, seitdem dir KI wahrscheinlich innerhalb von 5 Minuten einen herscheißen kann. Ich find interessant, dass, wie heißt das Studio von die Baldur's Gate Macher? Ich weiß es nicht, ist vollkommen wurscht. Die Macher von Baldur's Gate 3, ja, im Game of the Year von vor 2 Jahren, was übrigens absolut grandios ist, das ist eine tatsächliche 12 von 10, bringen ein neues Spiel, heißt Divinity, einfach nur. Larian Studios, Dankeschön. Und sie haben ja eigentlich gesagt, nach diesem Riesenerfolg mit Baldur's Gate 3, erstmal Piano. Machen wir mal kleinere Projekte et cetera et cetera, nicht, weil wir das nicht toppen können. Jetzt kommen sie trotzdem mit Divinity. Was ist Divinity? Wer Divinity nicht kennt oder wer das Studio vor Baldur's Gate 3 nicht kennt hat, es gibt, glaube ich, drei Divinity-Teile. Divinity Original Sin, Divinity 2 war auch schon grandios, das war der Vorgänger von Baldur's Gate 3. Und jetzt halt wollen sie sich mit Divinity nochmal steigern. Mark my words. Es ist noch nie gut ausgegangen. Noch nie. Noch nie. Weißt, was ich da außerher? Gier frisst wieder mal Hirn. Ich lass mich gern vom Gegenteil überzeugen, aber die Wahrscheinlichkeit, dass das richtig in den Arsch geht, haben wir oft genug mitgemacht. Deswegen interessieren mich auch die Trailer nimmer. Ich sag das, der Trailer kann noch so geil ausschauen. Ich zitiere die Birgerin, ja, die nicht so viel mit Zocken und so weiter zum tun hat. Derer zeig ich, oder hab, was heißt zeig ich, weil das tut kein Mensch nicht. Derer hab ich mal die WoW-Trailer gezeigt. Die ultra krass sind. Beispiel Cataclysm. Weißt, was das Erste ist, was die sagt? Ja, aber das Spiel schaut überhaupt nicht aus wie in die Trailer. Und dann war sie weg. Und genauso wird's auch mit Divinity laufen. Deswegen, ich schau mir auch diese Trailer nicht mehr an. Es ist, was sagt mir das? Das soll dich nur auf das Spiel hypen, egal wie gut oder schlecht das ist. Ich lass mich nie wieder von einem Trailer verarschen. Nie wieder. Dafür hat die Triple-A-Industrie gesorgt. Und Baldur's Gate hat lang gedauert, Zeit braucht man schon. Das ist natürlich, was meinst du, was so ein Rollenspiel mit so viel Freiheit, was das Zeit frisst. Es ist geschissen auf den Trailer. Ich kann's nicht anders sagen. Scheißt drauf. Lasst euch nicht von diesen Trailern blenden. Einen GTA-Trailer haben wir besänft. Das ist generell richtig. Es ist aber nochmal eine andere Hausnummer, ob wir von Larian Studios labern, das da herin von 565 Leuten 520 noch nie in ihrem Leben gehört haben. Aber von den 565, wenn ich frage, was heißt denn GTA, dann wissen's alle. Ein bisschen was anderes. Glaub mir. Baldur's Gate hat lang gedauert, reines Entertainment. Spielst das Patch einmal privat spielen, ohne Zensur und mit den originalen Soundtracks? Nein. Nein. Wie lange haben wir denn da jetzt Playtime braucht? 10 Stunden. Ich setz mich doch da nicht nochmal 10 Stunden her und schau dasselbe nochmal an, bloß dass ich einen Comic-Pimmel seh. Als hätte ich noch nie in meinem Leben Depp oder Zipfel gesehen. Nein. Cinematic Trailer von Witcher 2 und 3 war aber schon geil, trotz keinem Gameplay. Sicherlich ist der Trailer von Divinity auch geil. Sicherlich ist ein geiler Trailer, aber das sagt genau gar nichts über das Spiel aus. Wie oft müssen sie euch jetzt noch verarschen? Wie oft muss jetzt das noch passieren, dass ihr einen absoluten Rotz hingeschissen kriegt? Ich meine, am Ende muss ja jeder selber wissen. Ich meine, die ganze Streamerschaft ist sich da eh relativ einig. Inklusive mir. Lasst euch nicht verarschen. Wer sich nach dem fünften Mal immer noch verarschen lässt, dem kann ich auch nicht helfen. Dem kann ich nicht helfen. Und die Erwartungshaltung nach Baldur's Gate 3 ist hier. Und ich war so stolz auf dieses Studio, wie sich der Chef hingestellt hat und hat gesagt, jetzt chillen wir erst einmal, machen wir vielleicht zwei, drei kleinere Projekte, bevor wir wieder was groß machen, weil wir das niemals toppen können. Ja, aber Geld schmeckt einfach. Ja, Geld schmeckt einfach und ja, ist einfach scheiße. Garantiere, dass das, oder ich garantiere es dir nicht, aber die Wahrscheinlichkeit ist extrem hoch, dass Divinity nicht an Baldur's Gate 3 ankommt. Wenn doch, dann schau ich mir den Trailer und sag, jetzt lass ich mich drauf ein. Dann frage ich halt anders, welche Ankündigung hat dir am meisten gestickt? Divinity natürlich. Alles andere, war sonst irgendwas Besonderes? War sonst überhaupt noch irgendwas Besonderes Erwähnenswertes? Mister Zierfix. Merci für den Fünfer. Mika kann ich nicht, da ist Stockeisel wie immer. Darum jetzt schon mal frohe Ostern von mir. Merci dir. Schöner Urlaub, Birgmeister. Den wünsche ich dir auch. Ich hoffe, du hast auch Urlaub. Ace Combat 8! Liebe! Ja, na. Herr Fox. Oh, das kann aber jetzt nicht erklären, warum du so viel Liebe für Star Citizen hast. Tomb Raider! Marco Gameplay gesehen, wenn ich mich richtig erinnere, oder? Haben wir von Tomb Raider Gameplay gesehen? Von beiden angekündigten Tomb Raidern? Ich wüsste nicht. Ich meine, das eine ist ein Remake vom Einser, wenn ich es richtig in Erinnerung hab. Forest 3 schaut absolut bescheuert aus, interessiert mich gar nicht. Diablo 4 dann interessiert mich auch nicht. Control interessiert mich auch überhaupt nicht. Das ist alles nur Trailer-Kacke. Mich interessieren keine Trailer mehr. Schau her, die bleiben schon gar. Oh! Total War Warhammer 40k. Okay, stimmt. Stimmt. Divinity und Total War 40k. Das sind zwei Dinge, die mich wirklich interessieren. Was kostet das Patch? Was kostet das Patch? Das Patch ist noch nicht einmal 2 Monate alt. Warte mal, was kostet das Patch? Ich hab keine Ahnung. 28,99 €. Und du kriegst 10 Stunden außer. Und wennst ein bissel umeinander bringen möchtest, kriegst wahrscheinlich sogar 15 bis 20 außer. Tomb Raider Remake Teil 2,8 Milliarden, ja. Der Street Fighter Film wird doch dafür mega geil. Ja, mit Sicherheit wird der super. Genauso wie der erste. Ja. Was wir auch schon lange nicht mehr gehabt haben, war ein Mortal Kombat Film. War der erste super, der zweite war super, der moderne war super. Nicht. Ein 2D Mega Man, das 2027 rauskommt. Interessiert mich nicht. Würdest du vielleicht The Forest 3 anspielen? Ich muss ganz ehrlich sagen, der Trailer von The Forest 3 hat mich überhaupt nicht angezogen, aber Forest 3 funktioniert herin ganz gut mit Community-Zock, hab ich gehört. Da müssen wir wieder eine Baumschleider bauen. Deswegen werden wir's im Stream wahrscheinlich schon sehen, ja. Ansonsten, Game Awards selber waren ziemlich langweilig, muss ich ganz ehrlich sagen. Wie Clair Obscur. Ich find, auch wenn mir das Spiel nicht gefällt, aber ich find den Mittelfinger in Richtung Triple-A-Industrie ziemlich geil, dass ein kleines Team sich ein Spiel auf die Füße stellen kann, wenn sie wollen. Und dann sollen sie sich ja dumm und dämlich verdienen. Mir tut schon fast ein wenig leid, dass mir das Spiel nicht gefällt. Aber mei. Hab ich sarkastisch gemeint, für einen 2D-Plattformer 2 Jahr hiwerken ist frech. Mei, ich mein, es gibt auch innovative 2D-Plattformer. Bei Silksong hat sich keiner beschwert, dass das ungefähr 8 Jahre gedauert hat. Also finde ich, sollte man Mega Man die gleiche Chance geben wie Silksong. Freue mich jetzt dann auf Resident Evil 9, da bist du nicht allein. Da war ja der große Leon Reveal. Hab ich das einmal gesagt oder nicht? Also ich nicht glaub, dass sie die Hauptfigur ist, sondern natürlich der bekannteste aus der ganzen Geschichte. Bin mir nicht sicher. Resi war doch ganz cool mit dem Leon. Han aber auch nur Trailer. Aber gut, ich bin Resident Evil Fanboy, natürlich hab ich den Trailer angeschaut. Aber ja. Wollt grad sagen, Silksong ist absolut großartig, obwohl's nur ein kleiner Plattformer ist mit 40 Stunden Spielzeit. Für einige wahrscheinlich ein bissel mehr, weil Silksong nicht einfach ist. Aber das Game ganz am Schluss war die größte Enttäuschung. Was für eins? Silksong. Es soll jetzt eine Red Dead Redemption Serie rauskommen. Ja, die wird ja mit Sicherheit super wie alle anderen. Die einzig brauchbare Live-Action-Verfilmung, die ich bis jetzt gesehen hab, war Fallout. Und da war ich auch skeptisch am Anfang. Ja, da haben wir uns auch einen Trailer angeschaut, da hab ich schon wieder das Maulen angefangen. Braucht's das, braucht's das, braucht's das, braucht's das. Und so weiter. Und dann war's mit Abstand die beste Spieleverfilmung seit keine Ahnung wann. Wer Fallout noch nicht angeschaut hat, ab dafür. Der Hero Shooter, das ist Concord 2.0, da mag ich schon gar nicht mehr drüber reden. Und The Last of Us. The Last of Us ist der schlechteste Cast, den ich jemals gesehen hab. Da passt nicht ein einziger Charakter in der Serie zum Spiel, außer der Joel. Aber Achtung, Spoiler, wer's noch nicht angeschaut hat und wer bei mir im Stream nicht gesehen hat, soll sich jetzt 10 Sekunden die Ohren zuhalten. Ab in drei, zwei, eins. Der Joel stirbt halt einfach in die ersten 2 Stunden und dann ist er weg. Und dann kann ich da, ich kann mich nicht dran erinnern, dass die Ellie weder in The Last of Us 1 noch in The Last of Us 2 ausgeschaut hat, als hätt sie Down-Syndrom. Es tut mir wirklich leid. Und ich kann mich aber noch sehr gut dran erinnern, dass die Abby ein schiaches Brackelviech war, derer ich abkauf, wenn's der den Schädel einprügelt. Tja, leider schauen in der Serie aber alle komplett anders aus und komplett behindert. Assassin's Creed Film, Schrott. Warcraft, seien wir uns ehrlich, warum? Warcraft war geplant als Dreiteiler. Rate mal, warum kein Teil 2 und 3 rausgekommen ist. Weil der erste so gut war. Danke, ich wollt schon fast Stranger Things anfangen, aber bis jetzt nur Negatives drüber gehört. Stranger Things ist ja keine Spieleverfilmung. Ich mein jetzt nur Spieleverfilmung. The Last of Us haben wir das fertig gespielt als Teil 2. Herr Iron Sky, was ist das für ein Satz? The Last of Us haben wir das, ja, natürlich haben wir das fertig gespielt. Schauspielerin von der Abby wäre bessere Ellie gewesen. Absolut richtig. Arcane war super, richtig. Richtig, aber Arcane, muss ich auch ganz ehrlich sagen, die zweite Staffel war schon nimmer so gut wie die erste. Ich bin auf Witcher Season 5 gespannt, nicht. Du kannst schon gespannt drauf sein. Das Einzige, was ich da gespannt bin, nicht das bin ich. Ob Staffel 5 überhaupt noch gemacht wird. Dass da überhaupt vier Staffeln zustande gekommen sind, das wundert mich. Naja, naja. Devil Driver Mikey hat übrigens recht, Staffel 1 konnt man gut schauen. Stimmt. Da war Bella Ramsey ja noch so jung, dass ma ihr verdammte Down-Syndrom-Fresse noch net gscheit erkannt hat. Da hat ma noch drüber hinwegsehen können. Mach di net wahnsinnig, Ariel, die Meerjungfrau, is jetzt aa schwarz. Ich weiß. Deswegen schau ich ja keine Disney-Filme mehr. Du kannst da nix mehr anschauen. Wann is denn der letzte gute Disney-Film gekommen? Also egal was jetzt. Was war denn der letzte gute, weiß ich nicht. Wie lang is das her? 2 Jahr, 3 Jahr, 4 Jahr, ich weiß nicht. Ich kann da net, und ich schau wirklich gern Filme und Serien net so, aber gern Filme. Das hat dermaßen nachgelassen in die letzten 2 Jahr, dass es ganz aus is. Dass es ganz, ganz furchtbar aus is. Und das hat en Grund. Seitdem ich auf der Welt bin, schau ich gern Filme. Und zwar schon teilweise in meiner Jugend sogar richtig fanatisch. Jeden Scheißdreck angeschaut, et cetera, et cetera. Es kommt nur noch Scheißdreck. Ich bin so froh, dass ich ein Kind der 90er. Ich kann dir aus die 90er wahrscheinlich 30 Filme sagen, die ma sich heut noch anschauen kann. Und jetzt sagst mir mal fünf, 10, sag ma 10, wir haben eine Halbzeit, sag mir 10 gute Filme zwischen 2020 und 25. 10. Los. Tu es. Kannst du nicht. Nein, kannst du nicht. Ich schau lieber mal gern wieder Der Soldat James Ryan oder sowas oder Full Metal Jacket oder Forrest Gump oder so. Hätt ma schon mal drei aus den 90ern. Was ist der beste? Es gibt keinen besten Film. Sowas kann man nicht sagen. Es gibt genauso wie bei den Spielen verschiedene Genres, du kannst Filme nicht miteinander vergleichen, et cetera. Es gibt ja mittlerweile vier verschiedene Fantastic Four Filme. Ja, die sind alle gleich gut. Der neie war auch grandios gut. Wow, war der gut. Independence Day, der erste 1996 ist schon gut. Beim zweiten kriegst du einen Schlaganfall. Independence Day ist ein guter Film. Kannst du sagen, was du willst. Welchen neuen Film schaut man denn noch öfter als ein-, zweimal an? Welchen Film schaue ich überhaupt ganz an? Erster Spider-Man No Way Home. So, da trete ich dir jetzt gleich mal die Tür ein. Glick gehabt, der ist von 2021. Ich möchte nur mal kurz sagen, der ist 5 Jahre alt. 5. The Book of Eli ist irgendwo von Mitte, wir reden von Jahr 2020 bis 2025. Book of Eli ist, glaub ich, 2010. Wild Wild West ist aus den 90er. Interstellar ist 2014. Die zwei Dune-Filme, Top Gun, ja. Rambo First Blood. Deadpool vs. Wolverine ist ganz nice, ja. Die Verurteilten, absolut, ist wahrscheinlich einer der besten Filme jemals, wenn nicht der beste Film jemals, den kann sich jeder anschauen. Oppenheimer, okay. Ja, aber es wird schon schwer. Merkst du das? Jetzt wird's langsam eng. The Rock ist, glaub ich, von 96, Face Off ist von 98, Con Air ist, glaub ich, auch von 96, Nicolas Cage Film, The Rock mit dem Sean Connery und Nicolas Cage, Face Off ist mit dem Nicolas Cage und mit dem John Travolta, The Batman, da sag ich jetzt lieber nix dazu. Final Destination, Goonies, gut, das sind ganz alte Teile, finde ich, aus den 80er. Zurück in die Zukunft, ja, das ist auch Castaway, sehr guter Film, ist, glaub ich, von 2000. Terminator 1, ich find Terminator 1 gar nicht so stark, aber Terminator 2 ist in meinen Augen nach wie vor einer der besten Actionfilme in die All-Time Top 3, für immer und ewig. Top Gun Maverick, 28 Years Later als guten Film zu bezeichnen, ist wirklich frech, Herr Shadowhunter. Das ist wirklich frech. Don't Look Up. Ja. Alles nach Terminator 2 ist auch durch den Bach runter. Also, du kannst alles vergessen. Aviator ist, glaub ich, von 2008. Die üblichen Verdächtigen ist gut, Der blutige Pfad Gottes ist gut, aber die sind alle 20 Jahre alt, Leute. Das sind alles Filme, die sind 20, 25 Jahre alt. Top Gun Maverick ist noch einer, oh, von wann ist denn Top Gun Maverick? 21? 22. Ich kann mir teilweise Jahreszahlen merken von Filmen, die 25 Jahre alt sind, aber einen Top Gun kann ich mir nicht merken. Tenet, wenn man dahinter steigt. Ja, da gibt's ja mehrere Filme von eam. Memento is von eam, Tenet is von eam, Interstellar is, glaub ich, aa von eam. Da braucht man überall a bissel an Hirnschmalz, wenn man die Filme anschaut. Nobody. Hat jetzt net so richtig, richtig, richtig gute Filme zählen. Dune, Top Gun, Oppenheimer, Spider-Man No Way Home, Im Westen nichts Neues, Elemental kenn ich net. Alles steht Kopf 2 und Zoomania 2. Also Fortsetzungen von Animationsfilme, weiß jetzt net. The Good Old Jurassic Park, ja. Aber die alten von 1993, 94, net die neie Scheiße. 1917 is gut, ja. Is aber aa, das, ich wollt grad sagen, der, glaub ich, is von 2019 und das is der Wolf of Wall Street is von 2014, Catch Me If You Can is von 2001. Wind River kenn ich, glaub ich, net. The Hurt Locker kenn ich, glaub ich, aa net. Point Break kenn ich, aber weiß ich net, von wann er is. Terrifier 2. Gunther, is it you? Fast and Furious bis zum zweiten Teil, ja, oder bis zur Mitte vom ersten Teil. Der Joker, find ich, in meinen Augen is maßlos überbewertet. Gladiator 2 hab ich net ganz angeschaut, Suicide Squad 2 hab ich, is witzig, aber den als richtig guten Film, wo man in 10 Jahren noch drüber redt, zu bezeichnen, is schwierig. Naja, aber ihr merkt, auf was ich hinaus möcht. Es is wirklich extrem schwierig. Extrem schwierig, 10 Filme in die letzten 5 Jahren zu nennen, die sich mit Filmen messen können, wie zum Beispiel Forrest Gump, der Soldat James Ryan, der erste Teil von Fluch der Karibik, so richtige Blockbuster, Jurassic Park, Die Verurteilten, Forrest Gump, Matrix 1, ganz speziell 1 und sonst keiner. Die ersten drei Star-Wars-Filme, et cetera, die ersten Alien-Filme, Terminator 2, Alien 2. Ja, Dinge, da wo man einfach 30 Jahre später noch drüber reden kann, dass das gute Filme sind und die du dir immer noch anschauen kannst. Da wüsste ich nichts, was in die letzten 5 Jahren gekommen is. Nichts, net einen. Der Top Gun Maverick vielleicht, vielleicht. Aber ansonsten wüsst ich noch net, was da e bahnbrechende Geschichte gewesen war. Fight Club, Dankeschön. 1999, by the way. Oder 98, 98, 99. Aber Forrest Gump schon gesagt hat. Ganzen Satz net geschrieben hast. Tomb Raider, wen interessiert denn Tomb Raider? Ocean's Eleven is ein guter Film, ja, aber Fluch der Karibik 2 und 3 find ich aber auch gut, vielleicht nur 4, bei 5 is dann vorbei. Ja, ich stamme aus einer Zeit, da wo man Teil 2 und Teil 3 schon so anreidig beschissen gefunden hat, aber jetzt sind se halt 25 Jahre alt, Teil, nee, das stimmt nicht, 20 Jahre sind se alt, da redet man nimmer so drüber. Die Herr der Ringe-Trilogie, verdammt nochmal, es hat jetzt wirklich wie lang gedauert, bis da jemand mit Herr der Ringe daherkommt, endlich einmal. Die größte cineastische Verfilmung jemals an die drei Herr der Ringe-Filme. Da kommt nie wieder was ohne, die sind zur perfekten Zeit gemacht worden und ich bin so froh, dass ich da noch relativ jung war und das aufgesaugt hab in mich und noch nicht schon alles gesehen hab und keine Ahnung, das war, ich bin so froh, dass ich da zu dem Zeitpunkt genauso alt war, wie ich war. Besser geht's nicht. So, jetzt ist Viertel nach 11, jetzt gehen wir ins Bett. Meine sehr verehrten Damen und Herren, ich bedanke mich für Ihre Aufmerksamkeit. Das Jahr neigt sich dem Ende zu. Wir haben heute Dispatch fertig gespielt. Grandioses Spiel, kriegt von mir eine 9,8 von 10. Wegen dem geschissenen Punkt innen drin, den wir nicht schaffen können. Ich bedanke mich sehr. Bitte lassen Sie ein Abo da, einen Like-Button smashen, wer das noch nicht getan hat. Wir sehen uns am Mittwoch um 20 Uhr. Sitzen wir uns gemütlich da ein wenig her, schmatzen wir ein wenig einen Scheißdreck, schauen wir vielleicht irgendwelche Sachen an. Keine Ahnung, können wir uns auch weiter über Filme unterhalten oder was weiß ich, über alles, was uns einfällt. Ha, Sie geben das Thema vor, ich führe Monolog. Und dann bin ich 2 Wochen nicht da. So sieht's aus. Meine Damen und Herren, vielen Dank fürs Zuschauen. Vielen Dank für die ganzen Donations. Vielen Dank für die neuen Mitgliedschaften. Vielen Dank für die Resubs und überhaupt und sowieso. Vielen Dank an alle, die sich was aus dem Shop genehmigt haben oder noch genehmigen. Nachschau-Squad, der ist hier für euch. Jetzt wird's langsam eng bis Weihnachten. Weihnachten ist am Mittwoch in der Woche. Ich wollt's nur noch mal gesagt haben, weil ich hab auch gemeint, so, ja, da haben noch 2 Wochen. Nein, am Mittwoch in der Woche ist Weihnachten. Ich weiß nicht, wann das passiert ist. Ja, aber weiß es eh, was es ist. So, und jetzt schleichen wir uns davon. So sieht das aus. Ich wünsche allesamt eine gute Nacht. Bis micke, 20 Uhr. Habe! Das muss glangen. Kruzifix, dass das Johr schon wieder um is, is wirklich narrische Kacke. Narrische Kacke. Bis Mittwoch. Habe die Ehre.